Is the 80s tennis coach legend of celebrities. Now, Top 10 Eric is on his way to revolutionize the Swiss streaming scene with his mighty, feared, and respected Top 10 backhand. Chuck Norris who? Top 10 backhand. Rambo? Top 10 backhand. Other Swiss streamers? Top 10 backhand. You wanna be part of this Top 10 revolution? Then join the Top 10 Eric community on Facebook or Twitch and get a chance to play with the legendary Top 10 Eric. And never forget Top 10 Eric's number one rule: Top 10! Top 10 Erich Speck. Top 10 da! Backhand Erich Speck. Musik. Ah. So. Langs gegangen. Ihr habt alle gewartet auf den Top 10 Erich. Menge hat geschrauen. Der Top 10 Erich weiss es, Top 10 Erich spürt es. Und wir wollen zuerst einen Systemcheck machen. Ganz klar, kommt ganz am Anfang, bevor dass wir anfangen, ein Systemcheck. Reporter Erich, bist du online? Reporter, schick zu dir raus, Reporter Erich, schick zu dir raus. Reporter Erich am Start. Menge hinten am Toben. Die Leute wollen den Top 10 Erich. Es gibt keinen Vergleich mehr. Nur noch Top 10 Erich. Kamera. Check. Bild. Check. Tipptopp. Top 10 Erich. Eiskalt. Scharf. Sexy. Top wie immer. Sound. Passt. Ich gebe zurück zum Top 10 Erich und Top 10 Erich, ich sag dir eins. Verteil die Top 10 Backhands. Auch wenn du oben auf dem Matterhorn hockst, im Top 10 Studio, verteil's. Ich gebe ab zurück zum Top 10 Erich, das Top 10 Studio auf dem Matterhorn. Jawohl. Danke dir, Reporter Erich, danke dir. So. Schauen wir doch zuerst mal, wer heute alles wieder da ist. Scroll schnell rauf. So, Christoph, Top 10 Dude, schön ist wieder da. Martin, Top 10. Luke FCL. Habe ich den schon mal gehabt? Luke, habe ich den schon mal gehabt? Der Miso. Ah, was haben wir noch? Vasili. Dann nochmal, Bachmann. It's too easy. It's too easy. Schon wieder da. Danke für den Host, too easy. Top 10 Dude. Dann haben wir noch den Henki. Ostschweizer. Jawohl. Oh, die Even. Auch wieder. Jetzt haben wir den Namen nicht gesehen. Resua. Resua. Ist ja nicht da drin. Ah, wo sehen Sie jetzt? Jetzt tut das scheiß Ding da nicht mehr. Ja, nun, egal. Resua, danke dir vielmals für den Follow. Ah, nur so. Nur so kommt der Top 10 Erich an seine Follower. Jetzt, irgendetwas tut er nicht. Gottverdammt, ist das nervig. Wieso tut das nicht? Jericho, Servus, willkommen. Was da wieder? System muss ich wieder zum Laufen bringen. Alles geht im Moment abgehackt. Alles geht am Freezen. So. Jetzt schauen wir zuerst hier mal. Wieso tut das nicht? Connect. Yes. Okay, sehr schön. Es tut nicht. Easy. Egal. Streamlabs, fuck off. So. Also, Salut, gemeinsam vereint aus dem Königreich Bayern. Uff. Oh. Sehr schön. Machst du mal Dual Stream? Glaub nicht. Glaub nicht. Oh, der so. Der Sub. Ah, Top 10 Dude, danke für den Follow. Ah. Ah, nur noch Follows reindroppen. Super. Top 10. Jeder einzelne Top 10 Dude. Nur so. Und der Top 10 sind stimmen, aber das erkläre ich euch gleich nachher. Jelgo, an der Top 10 tut schon. Was? An der Top 10 tut schon, gell? Aber Top 10 tut schon, gell? Easy. Ganz klar. So, jetzt hat der Subo Woru geschrieben. Hallo Erich, ich bin's Tommy. Vor ungefähr 7 Jahren hast du mir in deinem privaten Tennisunterricht gezeigt, wie man den Schläger richtig in die Hand nimmt und mit den Bällen spielt. Das könnte leicht falsch überkommen. Grüße gehen raus. Ich hoffe, du kannst dich noch erinnern. Deinen grünen Daumen hattest du mir bewiesen, als wir die Einkabinendusche. Wow. Das lassen wir weg. Das lassen wir weg, das ist nicht jugendfrei. Das ist nicht jugendfrei. So. Jetzt an all die, die noch nicht wissen, was sie anrichten, wenn sie im Top 10 Erich ein Follow da lassen und dem Top 10 Erich somit ihre Stimme geben. Guaterino, Gruß aus Arizona. Ja, easy. Arizona, natürlich kennt das der Top 10 Erich. Top 10 Erich kennt das ganz klar, weil er dort viele Tennisstunden geht, viele Celebrities dort trainiert hat. Aber jetzt muss euch Top 10 Erich zuerst mal noch etwas erklären. Super, danke für den Follow. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Jetzt muss ich zuerst noch meine Ansprache halten. Können mich nicht unterbrechen, wenn ich meine Ansprache halten muss. Ich muss schnell. Hä? Jetzt wird's wichtig. Jetzt wird's seriös. Ria, kannst du mir auch beibringen, mit einem Band zu spielen? Oh Gott, das Thema lassen wir. Das Thema lassen wir. Hä? So, also, Top 10 Erich muss euch jetzt erklären, wieso ihr eure Stimme braucht. Was ihr über. Aber das machen wir gerade draussen. Das machen wir gerade draussen. Weil die Menge wartet, die Reporter warten. Wir schalten gerade raus zu der Top 10 Reporter Lounge, wo der Top 10 Erich einmal seine Reden hält. Der Top 10 Erich begrüßt euch zum heutigen Livestream. Und ihr wisst, was der Top 10 Erich mit eurer Stimme alles zustande bringen kann. Wenn ihr am Top 10 Erich eure Stimme gebt, ein Follow, da oder da, dann heisst das, ihr gebt am Top 10 Erich eure Stimme. Und mit dieser Stimme unterstützt ihr Top 10 Backhand of Justice, wo einfach für Frieden und Ordnung herrscht, bringt in dieser Streaming-Szene. Und wenn der Top 10 Erich eure Stimme bekommt und der Tag gekommen ist, der Tag, wo der Top 10 Erich zur Präsidentschaft gewählt worden ist, garantiert er eins. Das ist alles schon abgemacht. Garantiert er gratis Migros-Eistee für jeden da draußen. Top 10 Erich dankt sich für alle, die da sind. An jeden Reporter, der zuschaut. Top 10 Erich muss zurück ins Studio, um sein Top Entertainment zu liefern. Ria, danke dir mal für den Top 10 Follow. Ah, nur durch deine Stimme. Ja, ist der Top 10 Erich wieder einen Schritt näher an der Präsidentschaft. Wieder einen Schritt näher an der Weltherrschaft. Wieder einen Schritt näher bei eurem gratis Migros-Eistee. Danke vielmals für den Follow. Jetzt, es hat noch jemand anderes gefolgt, das habe ich aber nicht gesehen, weil Streamlabs tut nicht. Streamlabs tut einfach mal nicht, oder? Ich probiere es jetzt nochmal neu starten. Aber wahrscheinlich wird es einfach nicht tun. So, Top 10 Erich Hess. Ah. Resur zeigt er immer nach oben. Ich kenne mich damit nicht so aus, aber Erich ist der Fachmann dafür. I don't get it. I don't get it. Und kann mir einer erklären, wieso das nicht tut? Connect. Ah. Danke dir für den Follow. Top. DC9, Top 10 Dude. Moment schnell, ich muss schnell da etwas reparieren. Ich muss schnell da etwas reparieren. Ah. So, I'm not the. Oh Gott, das muss man das noch verifizieren. Also Cars. Da. Ah. Wie soll man auf dem kleinen Scheißbild sehen, wo das Auto drin hat? Immer das Drecks-Captcha-Zeug. So, ah, da ist nice. So, habe ich es jetzt. Verify. Aha! Bus, Bus. Da ist kein Bus. Verify. Ah, da. Ah! Bus. Verify. Oh Gott, Roads. Jetzt muss noch Roads. Das Token ist so scheiß. Was haben wir noch? Ist das ein Road? Hey, da drehst du durch. Bei dem scheiß Token-Ding drehst du echt durch. Oh Gott, Bus. Also da, Bus, Bus. Bus, nein, das ist kein Bus, das ist ein Bus. Ist das ein Bus da? Nein, scheiße, Verify. Okay, was muss ich noch verify? Nochmal Bus. Bus. Verify. Ah, so, Street Sign. Jawohl, das kann ich. Next. Oh Gott, Street Signs. Next. Street Signs. Next. Street Signs. Next. Hey, wie viel Mal muss man das da bestätigen? Fuck off. Streamlabs, fick deinen Arsch. Tut einfach nicht. Fuck you. Tut nicht. Ja, no. Lassen wir's. So. Ah, jetzt bin ich wieder back. Also, die, die Links posten, bitte nicht. Sonst muss ich euch blocken. Vor allem, wenn es Eigenwerbung ist. Ist es normal, dass die Bälle immer so verfilzt sind? So. Wenn ihr einen Link posten, dann langt es einmal. Aber ich lasse jetzt rein. Easy. Easy! Top 10 Erich, drück nochmal Top 10 Auge zu. Hä? So ist er. So ist er. Also. Die, die mit dem Top 10 Erich Top 10 Backhands verteilen wollen. Da! Die wissen, wie das läuft. Die wissen, wie das läuft. In Top 10 Discord kommen, Top 10 Lounge und dann geht's los. Top 10 Erich hat so gesagt, er macht durch, aber er stockt auf. Er stockt auf zu Squad. Extra für euch. Damit sich die Chance vergrößert, dass ihr den Chicken Dinner Hoodie vom Top 10 Erich holen könnt. Ganz klar. Vasili, du musst nur Commands eingeben. Ausrufezeichen Discord. So. Wer bei Erich ist angemacht? Nein. Subo. No. No. Also. Schauen wir mal, wer drin ist. Hä? Schauen wir mal, wer da drin will. Ah nein, warte, ich hab's vergessen. Commands tun gar nicht mehr. Scheiße. Weil Streamlabs nicht tut. Top 10 Erich gibt euch den Discord easy durch. Moment schnell. Heute noch technische Störungen. Heute noch technische Störungen, aber wir wären nicht der Top 10 Erich, wenn ich das so herbringen würde. So, da, dann da, dann da. Bam! Bitteschön. So. Lalalala. Und ihr wisst, was der Top 10 Erich beim Gamen wichtig ist. Top 10 Erich hat bei jedem Game Top 10. Jede Runde Top 10. Jedes Leben! Top 10. Nur, dass das für alle klar ist. Die Regel muss jeder kennen, wenn man beim Top 10 Erich in Discord kommt. Neben der Regel #ErichforPresident, das lassen wir jetzt mal weg. Das ist die Regel, die hinten ansteht. So, soll ich dir nochmal für den Chicken Dinner Hoodie? Ist heute angekommen. Hallo Skyland. Ah, sehr geil. Marco, trägen mit Stolz. Träg den Hoodie mit Stolz. Es sind zwar jetzt nicht wirklich Temperaturen für so einen Hoodie, aber trotzdem. So, ich mache mich parat, weil jetzt geht's ernst. Jetzt geht's ernst. Top 10 Erich startet die erste Lobby. Wir schauen, wer da ist. Es sind schon genug Leute da. Jetzt schauen wir mal, ob die Leute die Top 10 Regeln kennen. Ganz einfach. Was heisst es beim Top 10 Erich? Top 10 Erich, ja. Alles außer Top 10 geht's nicht. Jawohl, nächstes Jahr, was heisst es beim Top 10 Erich? Top 10 Erich. Nein, was heisst's? Top 10! Jawohl, Luke, was heisst's beim Top 10 Erich? Oh. Wieso ist er gemutet? Luke? Alles außer Top 10! Luke, Luke, ich geb dir noch 20 Sekunden. 20 Sekunden hast du noch. 1, 2, 3, 4, 5. Top 10 Erich! Jawohl, sehr gut. Sehr nice. Gerade noch geholt auf die letzte Sekunde. Gerade noch geholt auf die letzte Sekunde. Sehr schön. Sehr schön. Also, Sergio, Games immer noch PUBG. Jawohl, Game immer noch PUBG. Marco, auf jeden Fall Erich. Top 10, jawohl. MT Words, Saletti, Christopher Haroy. Okay. Also, Jungs, wer will mich da die ganze Zeit einladen? Weg. Weg. So. Jetzt muss ich schauen. Wir sind ja schon online, Jungs. Habe ich überhaupt... Du meinst Sabination Ahoy? Oh weh, oh weh, oh weh. Jetzt kommen nicht mehr Leute dazu. Egal. Also, wir wechseln. Der zuerst stirbt, muss auswechseln. Außer die. Ich stirb sowieso immer zuerst. Also, es wird schwierig. Jetzt, nächstes Jahr habe ich die schon im Steam. Nein, habe ich Da, warte, ja, ich hab's gerade gesehen. Ich würde es gerne annehmen, wenn es du wäre. Es tut natürlich nicht. Es tut natürlich nicht. Sag mir nochmal schnell die Namen. Nexian. Nexian. Einfach nur Nexian. Gut. Suchen wir. Jawohl, da. Folgen. So, ich kann dich aus irgendeinem Grund nicht einladen. Dun, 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 dun. Ah. Was ist PUBG oder was? Bin noch nicht drin, darum vielleicht. Ah, Sobination. Tu dich gerade noch schnell laden. Wie heißt du? Also, es ist Sobination. Einfach Sobination. Jawohl. Also Sobinho. Sobinho. Okay, Sobinho. Suchen wir. Jawohl, gefunden. Ja, sicher, Mann. Gefunden. Gut. Du bist... So, dann, wer haben wir noch drin? Der Luke. Der Luke, wie heisst du? Ich habe dir eine Anfrage geschickt. Oh Gott. Also gut, warte, muss ich das über Steam machen. Shroud hier, hallo? Moment, ich muss da über Steam machen. Also akzeptieren, akzeptieren. So. Dann refreshen wir nochmal die Lobby. Lobby neu starten. Be ready. Warten wir kurz. So, was haben wir da noch? Dann Suboworu Server, was Server? Nichts. Tut man! Was tut man? Jetzt Martin, jawohl, das habe ich gecheckt. Machst du einen Custom Server auf? Nein, gibt keinen Custom Server. Privatserver Squad bitte. Nein, gibt's nicht, weil ich bringe den Server nicht voll. Ganz einfach aus dem Grund. So, also, bin online, ich lade ein. Da. Sobino. Ah, da Sobino. So. Nexi. So. Sehr schön. Also, was gibt's jetzt beim Top 10 Erich? Was gibt's beim Top 10 Erich? Hä? Was gibt's jetzt beim Top 10 Erich? Was züchen wir jetzt? Top 10 Top Backhand. 10, Mann! Jawohl! Geht rein! In deiner geht's. Da schwätzen wir nicht lang durch. Ablecken, aufzüchen, da! Und hinten noch zwei, drei Laser. Piu, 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 piu. Di, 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 da. Ah. Freilich bekommst du wohl einfach auf offen stellen, nachdem Ey, alle mein drin Spiel ist sind. abgeschnitten. Warte schnell. Easy. Nein, alles klar. Easy, easy. Jojo. Also, Erich. Ah, was heißt beim Top 10 Erich? Also, Miso, ich was kenn heißt mich beim schon Top 10 gerne. Erich? Hä? Ich lasse ihm nicht zu. Ich habe jetzt nicht zugelassen. Egal. So. Aber das Spiel ist abgeschmiert, Mann. Einfach starten, Mann. Ich join neu rein, kein Problem. Was bist du rausgekommen, oder was? Ja, Mann, ja, sie hure Stream. Oh Mann, Erich. Sergio, musst mit dem Hypen, mit Brudi. Mit Hype. Ja, aber ich komme noch drin. Ja. Danke für deine Stimme. Dank dir ist der Top 10 Erich. Da! Ein Schritt näher der Präsidentschaft. Follow Top 10. Oder der nächste an Kicken, Mann. Das ist mehr Schweizer Nummer hier, hallo. Ah, nur Schweiz. Nur Schweizerdeutsch. So, wo gehen wir her? Oh nein, scheiße, ich habe nicht auf meine Royal gestellt. Egal, wir gehen, wo ist sie? Wo ist sie da? Swiss im Six, Mann. Wir gehen nur da her. Also ich bin So. immer noch im Loading Screen. Egal, jump einfach raus, wenn du parat bist. Erich, warum bist du nicht ehrlich? Was? Ah, lustig. Jetzt bin ich drin. So, also Jungs, konzentrieren auf 3, 2, 1, weil ich ein richtig saftiges Top 10 höre und nichts anderes. Also, Mann, Minas Generales in Palle, würde ich sagen. Nein, wir gehen auf Hacienda. Hast Muss ich die kicken, oder was? Wir gehen immer in die Hotspots. So, 3, Also, 2, 1. Top sicher, Mann. 10! Hey, Easy. Hey, Erich. Easy. Erich, du bist hier der Chef hier, Mann. Sag an. Was willst Wir sind deine Jünger. du? Es sind nicht meine Jünger. Der Erich setzt sich gleich mit all seinen Kollegen und der Top 10 Community. Wir sind alle auf einem Level. Ich bin nicht euer Herrscher. Auch wenn ich zum Präsident gewählt werde sollte, Dr. Disrespect Eric, dann bin ich auf dem gleichen Level wie euch. Ich brauche kein Lambo. Ich brauche kein Lambo, zum besser sein als die anderen. Ja, Hauptsache VW Passat, Mann. Ich brauche keinen Raoul. Du brauchst kein Ronaldo, Mann. Christopher, freut mich mal Hey, Berner hey, Dialekt im Discord zu hören. Sorry, Mann, Erich, Mann. Was ist das für ein Easy. Scheissdreck? Was willst du? Was motzest du? Wo bin ich jetzt eigentlich hergeflogen? Oh, das ist ein bisschen weit, hä? Das ist ein bisschen weit gewesen dort. Aber egal. Ja, also, easy, cover dich mit meinem Fallschirm. Easy, kein Problem. Gehen wir an Hacienda? Erich. Ja, sicher gehen wir Hacienda. Immer. Immer die Hotspots. Also, Ah. Wieder kein Auto, Mann. Super. Bist du der Disrespect, Dr. Disrespect für Arme? Haben wir schon tausendmal gehört. Leider schon vorbei die Gags. Leider schon vorbei die Gags, super. Aber komm noch rein! Wenn du haten willst. Komm noch rein! Nee. Also, das Also, ist Top 10. Also, ja. Ganz klar. Jawohl! 10, Erich! Gib ihm! Gib ihm! Wimsch? So. Gibt das ein Salto? Gibt das ein Salto? Nein, gibt's nicht. Mal, ist klar gewesen. Gas! Das ist so. Darum liebe ich das Game. Nein. Darum liebe ich das Game. Rettet der Erich! Rettet der Erich! Darum liebe ich das Game so fest. Weil es so geil ist zum Fahren. Vor allem Töff. Du machst nichts und es macht. Nicht vorgestellt. Ja, Erich ist noch alle tot, warte. Was tut man nicht im Arsch verwählt, man? Nexion holt das jetzt. Ja, easy, Mann. Los, los! Big Safe. Jawohl, Jungs, das ist Teamwork. Das ist Teamwork. Nur so geht's und nicht anders. Ah. So, Ostschweizer, du weißt, dass du vorne und hinten rein kannst mit Def Jump. Ja, das weiß ich, aber wenn du nichts drückst, sollte ja so bleiben. Dann sollte ja eigentlich so bleiben. Good job, Also gib ihm! Gut gemacht, sehr gut. So muss es sein, das ganze Game durch. Nein, du bist in Top 10, das ist scheißegal. So, komm. Jawohl, drei! So geht das. So parkiert man. Jawohl! Jungs, Also. gespür's. Das wird, das wird. Ah. Wenn einer einen Weg durchfindet, am Top 10 ich einfach Bescheid geben. Top 10 Erich braucht nur einen Vektor und nichts anderes. So, und wenn wir ausgerüstet sind, gehen wir grad, ihr wisst, wie es ist, grad rein. Grad rein mit dem Top 10 Erich. Nicht lang studieren. Top 10 Erich. Nicht lang. Hä? Brauchst du ein Extender für deine Vektor? Ja. Also. Ich bin mit Shotgun unterwegs, aber ich könnte das supporten. Mann, ich bin scheiße allein, Mann. Du kannst eine UMP von mir haben. Wo da oben liegt. Das wäre doch ein Deal. Das wäre doch ein Deal. So, Jawohl, Tobias. Nur noch drei. Nur noch drei. So, jetzt schauen wir da noch, ob es noch was gibt. Ob die Jungs wieder alles weggelootet haben. Da hat's ja nichts gehabt. Ja gut, das stimmt auch wieder. Das stimmt auch wieder. Ich mag er heute. Ja, es ist Hacienda immer. Ihr wisst es. Es ist Hacienda immer ein bisschen der Top Point, was es gibt. Faxen TV! Ah! Da muss ich ja fast nichts machen. Da muss ich ja fast nichts machen. Ich höre euch. Was sind die Boys? Hat jemand ein Medikit gesehen? Jawohl! Vektor. Wo? London. Was bist du für Farbe? Ah, da. Sehr geil. Perfekt. So, dann hau ich. Was hau ich da weg? MP. Ja, komm da, kannst du M4 haben. Kannst du M4 haben von mir. Das nehme ich. Hast du noch mehr Zeug? Nein. Yo, Eric, ist Hacienda clear? Clear, clear. Komm, dein Gesicht, hast du mir nicht schon ein Follow gegeben? Hast du mir nicht schon ein Follow gegeben? Ich meine, du hättest mir schon ein Follow gegeben. Oder hast du wieder ab und wieder zu abonniert, du Schlawiner. Du Schlawiner. Also, Sender ist clear. Ich brauche immer noch Medikit, falls einer eins hat. Ich habe Sanitätstaschen. So. Jawohl, die könnte ich brauchen. Das wäre cool, wenn du sie nicht brauchst. Ja, schenkst du sie. Habt ihr vorher schon gesehen? Oh, sehr schön. Danke dir. So, So, verteilbar Backhands. Faxen, ganz klar. Jawohl, brauche ich, Mann. Hier ist noch Du hast ein Gesicht, Passwort vergessen. Zwei, wo der Erich bist, hier. Oh, geil, geil, geil. Nehme ich alles. Also hat Nehme ich einer von alles. euch Boys ein 6-fach-Scope hier, hallo? Nope, nope. Also, Jungs. Dexian, my friend. Wenn wir weitergehen. Nope. Was gibt's hier noch? Der Erich hat mich schon gefragt. Luke, my friend! Majestix! Was, das ist nichts? Danke für den Follow. Durch den Follow, durch die Stimme ist der Top 10 Erich. Da! Wieder ein Schritt näher. Ihr wisst, wie es läuft. Umso mehr Stimmen der Top 10 Erich rüberkommt, umso näher kommt er an die Präsidentschaft. Umso näher kommt ihr an den gratis Migros-Eistee. Also Jungs, jetzt rein, komm. Ich hasse die Map so fest, dass ich eigentlich nur sterben will. Egal, ich bin einfach nur depressiv, das ist alles. Es gibt keinen Grund zum depressiv sein, du spielst gerade mit dem Top 10 Erich. Oh. Wenn das dein Leben nicht automatisch um etwa 20% verbessert, dann weiß ich auch nicht. Majestix, Ja, das ist jawohl! Verbesserung. Erich for President! Benzinkanister, ich hätte schon einen. Andy the Angry, wüte Jungs! Wüte! Was der Jojo macht, weiß ich nicht. Dringend das First Kit. Ja, wenn ich Das eins sollte finde, gib's dir AIDS sofort. Wenn ich eins finde, gebe ich dir das sofort. Was hat's da noch? Ein Griff. Level 1 Weste. Level 2. Nehme ich! Helm habe ich noch keinen. Nehme ich! Ich räum da alles leer. Ich räum da alles leer. Jawohl, hat der Top 10. Alles andere ist nichts. Also wenn jemand ein Red Dot hat noch Forex. Das nehme ich. Sag's euch, das nehme ich. Und ich hoffe, ihr könnt gut callen. Nummern durchgehen, Koordinaten, richtig, alles. Ich hoffe, ihr wisst, wie es läuft. 206 Gegner, hetero. So, Mensch. Majestix, aus Österreich. Majestix, du weißt, wenn der Erich die Top 10 Backhand loslässt, geht die Druckwelle, die Vibrationen bis ins Österreich raus. Easy. So, der Lucky müssen wir langsam ein bisschen vorwarnen, sonst bist du mal weg aus dem Chat. Sonst bist du mal weg. Hä? Ein Knöpfchen lange. Ein Knöpfchen lange. So Jungs, wo sind die Gegner? Wo sind die Gegner? Oh, da vorne hat es ein Auto. Also, auf. Irgendwo durch. Nein, nein, alles ein Spaß. Alles ein Spaß, keine Angst. Ich muss nicht fahren, Mann. Hey. Komm, fahr! Ach Ach Gott, gut, dann fahr ich. Also. Ja gut, dann doch Ich muss nicht. nicht fahren! So. Merci, Mann. Also, wo fahren wir hin? Können wir markieren? Kooperieren, Mann. Wir fahren hier genau die falsche Richtung. Moment, What? Moment, Moment, Moment. Agglomeration oder so. Moment, Moment, Moment. Ich bin nicht Top 10, ich bin Top 20. So, ich drifte leicht. So. Wir gehen ins Power Grid. Ist gut. Und zwar Vollgas rein. Und wenn sie viel schiessen, geht aussteigen. Da, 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 da! Und geht gehen. Also. Hauptsache Top 10, das ist gut. Das ist schon mal ein gutes Ziel. Das ist schon mal ein ganz gutes Ziel. Faxen TV, ich hasse dich doch nicht. Habe ich das gesagt? Niemals. Niemals. Wir können die Leute in die Top 10 Community hassen. Hey Erich, Ja. ich habe sonst Benzin dabei, wenn es leer geht, gell? Nur so zu sagen. Also ich kann ja noch einen Booster rein tun. Sehr geil. So. Die Map ist einfach unfahrbar, nichts. Die Map ist so schrecklich. Ja, das ist so. Ja, ich habe es ein bisschen verpasst. Wir haben noch da. Ja. Orange. Alles gut, orange. Sehr gut. Merci für die Markierung, Luke. Wir gehen gleich rein. Ja, da, Schade ignorieren wir mal, okay? Du, ohne Schaden, du weißt. Also. Ohne Was einen nicht umbringt, macht einen nur härter. Das ist ja Und so ist es auch im PUBG. Ich habe immer noch kein Red Dot, Gottverdammt. Hast du noch SKS? Was haben wir da drin? Gott, Alter. Was haben wir da drin? Nichts. Köder Shotgun, Mann. Das kann ich nicht mehr schießen. Das Einzige, was ich will, ist ein Red Dot. Alles andere brauche ich nicht. Also Faxen TV, Alter, wie das Also in dem Fall gehe ich davon aus, dass deine Freundin ist. Also. Anina! Anina, lass zu! Anina, jetzt gibst du dem Freund einen Top 10 Kuss. Sonst gibt's einen Top 10 da! Backhand von Erich. Erich, hast du schon 5, 5, 6er, die du nicht brauchst oder so? Moment. Nein, ja, ein paar. Warte schnell da. So. Merci, Mann. Top. Swiss Jausa! Bitte melden. Servus. Servus, aber was heißt beim Top 10 Erich? Was heißt beim Top 10 Erich? C. Also, der DSC hat wieder einen Hammer-Kommentar geschrieben. Okay, du bist der Dr. Disrespect für Arme. Schon das zweite Mal heute. Schon das zweite Mal. Wahnsinn. Am Anfang war es so lustig, aber immer das Gleiche und spielen kannst du halt gar nicht. LOL, LOL, LOL. Bitte schmeiß mich raus. Weißt du was? Sie? Ich eigentlich begrüße ich Haters immer sehr schön und finde die immer super. Aber bei dir machen wir doch Ausnahmen. Bei dir machen wir doch Ausnahmen. So. Und so wieder, schon wieder sind wir wieder dabei. Schon wieder sind wir dabei. So. Fro, jawohl. Heute kann ich es dir. Ich zeige euch nachher, was es gibt. Ich zeige euch, was. Jetzt habe ich gerade festgestellt, was da ist. So. Hä? Okay. PUBG, hä? PUBG. Breezy. Breezy, servus. Gruß aus dem einzig wahren Altschwil Henki, jawohl. So, der Top 10 Erich ist durstig. Der Top 10 Erich ist durstig und braucht was zu trinken. Heute, ausnahmsweise, mal kein Eistee. Kein Eistee ausnahmsweise. Heute trinkt der Top 10 Erich Wasser. Immer noch der Nexion, der irgendwie auf Hacienda stellt, man. What the fuck, man. Fix the game, fucking blue hole shit. Was laberst du? Ja, ich sehe die Marker immer noch auf Hacienda. Ja, ich kann auch nicht wegmachen, also keine Ahnung. Breezy. Breezy. Manchmal muss ich das machen. Wenn der Top 10 Eistee leer geht, dann muss der Erich zum zweiten Ding greifen. Oh Mann, Facebook habe ich wieder verpasst. Was haben wir da? Sergio, Brudi, sogar Dr. Disrespect Game Fortnite. Eben, hätte gerade verloren. Dr. Disrespect unten durch. Wer Fortnite gamet, ist unten durch. Sergio, AR1 muss dir gehen. Dein Stream läuft flüssig und dein Edit ist Legende. Ah, Sergio. So viel Schleimerei. So viel Schleimerei. Ah. Viel Spaß, Bro. Ich gehe back zu Fortnite. Oh, Sergio. Nein, da meinst du nicht ernst. Da meinst du nicht ernst. Wolfgang, Top 10! Renato, Hashtag Top 10. Top 10 Dudes noch heute am Start. Top 10 Dudes. So, Ria, ist das eine Perücke? Nein, es ist keine Perücke. Wer gamet mit Perücke? Wer singt so tief und trägt eine Perücke? Setz bitte mal deine Brille ab und zeig uns den wahren Erich. Das ist der wahre Erich. Wer den Top 10 Erich kennt, schon von den 80er Jahren, wo er Celebrities trainiert hat, im perfekten, im besten Sport von den 80er Jahren von der Zeit. Tennis. Oh, hast du Helm gefunden? Dann weiss, dass der Erich schon immer so rumgelaufen ist. Oh, Kelvin, nein, mach's nicht. Bitte, Kelvin, ein bisschen Nachsicht. Bisschen Nachsicht. Aber ja, also, Leute, nein, Leute, Migros, sag, da muss sofort eine Lieferung her. Da muss ganz klar eine Lieferung her. Top 10 Erich ist out. Ist er out of Migros, ist er out of business. Kannst du ja probieren. Das müssen wir verhindern, Jungs. Das müssen wir verhindern. Oh mein Gott, da kommt so. Der Panzer. Schweizer Panzer. Ich brauche immer noch Red Dot. Ich brauche immer noch Red Dot. Und wieso hat es mir jetzt einfach gehabt? Ja, das ist einfach Dreamer Bad Luck, das ist ja so. Wenn man im Mittelpunkt steht. Wow, kann man sich jetzt im Auto so heilen? Wow, das ist ja voll geil. Verbanden und Schokolade. Tobis, First Tobi, Aid, das gibt haters nicht. gonna hate! Top 10 Eric forever. Jawohl! Remedy Top 10 Eric for President! Ah, herrlich, die Jungs. Heute Abend sind wir on fire, ich merk's schon. Heute Abend geben wir Gas! Ah. Man kann sich schon lange im Auto heilen, das ist neu für mich im Fall. Das ist echt neu für mich. Also, wo fahren wir her, Jungs? Gelb oder orange? Also gut. Ja, voll. Das machen wir doch. Rot, wo links gehört mir. Safe Call. Oh, merci, man. Ich will immer noch Red Dot. Ich will immer noch ein Red Dot. Wenn ich eins finde, dann kannst du es haben. Ja, das ist ein 3, also geht auch. Hat das Holo, Erich? Oh! Nehme ich. Wo ist es? Er ist nicht Top 10 Holo, Erich. Er ist Top 10. Eigentlich ist er 2 by the way. Dann nehme ich Das ist auch. Top 10. Ich habe noch drei Zielfernrohr zum Abgeben. Ist gut. Gut. Hey, nur Shotgun haben. Was ist das für ein Köder? Hier ist wieder ein 2 Beste. Oh, her damit. Das nehme ich. Ich tausche es gegen drei. Met kommst auf mich zurück. Wo bist du? Wo bist du? Orange. Nein, was bist du? Ja, vor, Orange. Orange, genau. Christoph, einfach den Badge herheben und in die Lounge hocken. Game. Kennst du Mike Hunt? Wer kennt ihn Ja, nicht? ist einer verklebt, der Erich gegen eine Wand geklebt ist. So, Am Boden. Da ah, da. vorne. Also, das Dreier kannst du an. Ich halte es da am Boden. Scheiße, sorry. Gut, merci. Da. So. Ah, jetzt! Jetzt! Jetzt kann's nur noch abgehen. Jetzt kann's nur noch abgehen. So, habe ich irgendetwas da drin, was ich nicht brauche? Mal schauen. Nein. 246. Nichts zum Heilen, das ist ganz schlimm. Also ich habe ein Medikit. Tschüss. Schuss Richtung 200. Jawohl. Oh, dort ist sogar ein Auto da oben. Ja, ich sehe. Einmal kittet, zweimal. Gappi 190 hinter dem grossen Felsen im Runden. Da hat eine größere Wumme. Ja, mal gesehen, auf 210. So, komm, zeig ich euch! 205 ist einer am Hügel oben. Ey, wir sind noch nicht Top 10 im Fall. Keine Angst, das machen wir easy. Wir müssen nur schon konzentriert bleiben. Ich sehe ihn nicht. Ich sehe ihn einfach nicht. Wo ist der Punk? Ah, ich sehe ihn. Einmal kittet. Wer ist down? Ausgeknockt bin ich. Luke, ja, ich komme. Komm doch näher an die Wand. Easy. Easy. Fax TV Basel. Fax TV Erich, wann laufen wir im Weißen Haus ein und machen dir den Platz frei? Ich brauche noch ein paar Stimmen für das. Ich brauche noch zwei, drei Stimmen für das. Sind die dort oben am Fighten? Ich habe das Gefühl schon, hä? Irgendwie habe ich das Gefühl, meine Schüsse gehen einfach irgendwo hin. Hey Boys, denkt an die Zone. Ja, das heißt, wir müssen langsam rauf, hä? Wir müssen rein. Mhm. Engage! Also komm, blind rein. Ich will die Map in im Game. Oben ist gerade ein auf 210, läuft ein zum Auto. Oh, wenn ein Hurensohn beschießt mich, Mann. Es sieh! Jawohl, Miso, nur noch drei! Jetzt ein K5er Muni mehr. So, die Jungs lassen ich die Vektor spüren. Warte noch. Warte noch. Von wo, Jungs? Callen, callen. Achtung, ich werfe Granate auf 200. Nexian, Achtung, zurückbleiben. Oh, es ist zurückgekommen. Wow. Nice, super Granate gewesen. Das Game, du kannst nicht. So. Nur noch in die Zone, Jungs. Das holen wir, das holen wir. Wieder beschossen von hinten. Einfach am Felsen noch und in die Zone. Oh, ich glaube, ich habe einen Fehler gemacht. Oh nein. So. Easy. Ja, das halt schaffen wir schon. Nur schnell säckeln. Oh oh. Oh. Sieht nicht gut aus. Oh oh. Nein, Jungs! Und ich werde noch beschossen zusätzlich. Brutal. Gerade heilen. Ich komme. Komm schon! So. Ich habe ihn doch schon blockiert. Eigentlich müsste er blockiert sein. Ah, so, also ich bin da. Ah, sehr schön, ich habe es auch geschafft. So, wo sind die? Gerade wegsnipen. Aha, sie sind auf 250. Oben am Berg. Komm schon, bleib stehen, bleib stehen. Feige Siech. 350. Punk! Treffen nicht. Treffen einfach nicht. Oh, von rechts, von 335 kommen auch Leute. Wow, what the... Ach, shit! Er hat mich gesehen, das Fenster. Fang so, Top 10 Shisha auch gerade. Easy, do it! Top 10 Spannung hier, jawohl! Es gibt keine Fehler, es ist alles Top 10! Schade. So, wir haben da noch den Renato. #EricForPresident. Renato, #BackhandsForever. Jawohl, Renato. Nur so. Da, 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 da. Und nichts anderes. Nexium, Swiss Team 6, come on. Ich bin froh. Ich bin froh, weil ich hasse die Map so fest. Ich hasse die Map so fest. Es ist man kann es nicht beschreiben. Die Map können es gerade wieder löschen. Die Map können es gerade wieder raus tun. Backhand für den C9, jawohl. Hey, wow. Hey, Moment, Moment, Moment. Wir sind Top 7. Wir sind eh Top 10! Komm mal. Es ist ja so viel passiert. Egal, egal. Wir haben's geschafft. Das zählt. Wir haben's geschafft. So, jetzt schau ich mal schnell da. Top 10 von den Herzen. Also, oh wow, also in der Lounge warten ur viel. Also, wer ist zuerst gestorben? Nicht der Job. Halt Schnurren, Mann, halt Schnurren! Also, so, ich tu dich in die Lounge rein und wechsel dich aus. Ist gut. Ist gut! Ja, du kannst nicht für einen Sub wechseln einfach. Was? Egal, ich habe jetzt ausgewechselt. So, wer kommt jetzt? Also, fangen wir oben an. Miso. Miso, was heißt beim Top 10, Erich? Top 10! Jawohl! Jawohl! Das ist Spirit! Das braucht Erich! Das gibt Top 10 Gameplay! Ah. Oh, jetzt check ich den Gag überhaupt. Miso-Mix. Jetzt checken erst. Aha. Also, Miso, ich brauche dich noch. Wie heißt es beim Steam? Vasili, wir wechseln in der Kategorie ab, gell? Nicht ausrasten. Wie heißt es Miso? Ja, ist Miso. Genau. Gleich. M-I-Z-Z-O. Drei Underline, oder wie? Ja, fix. Also such dich jetzt schnell. Jawohl, gefunden. So. Ah, dann müssen wir wieder die scheiß Lobby neu starten, weil es uns ja nicht tut! So, dann. So bin ich, wenn wir weg tun. Hat schon ready gemacht. Also, da. Ah, wieso sehe ich die nicht online? Es ist so nervig. Es ist so nervig, das System. Es ist so scheiße nervig. Ich kann ihn vielleicht einladen. Ja, Erik. probier's. Weil ich sehe ihn einfach nicht online. Es ist so dumm. Außer du hast dich auf offline gestellt. Ja. Nein. Ah, da. Ah, nein. Kann dich nicht einladen. Aber bei mir habe ich auch gerade den Ladescreen noch. Also. Was? Miso und ich, Dream Team. Oh, okay. Ich kann ja nachher schauen. Der, der zuerst stirbt, der ist draussen. Ihr wisst's. Ihr wisst, wie der Hase läuft. Ah, fix, das Game ist abgeschlossen. Kein Top 10, es waren noch 18 Gegner. Subo. Das Team ist Top 10 gewesen. Das ist das, was zählt. Faxen TV, der Terrorist. Wieso? Wieso der Terrorist? Verstehe ich nicht. Verstehe ich nicht. Auf jeden Fall weiss ich, glaube ich, an was das liegt. Moment. Jawohl, ich habe herausgefunden, wann das liegt. Die Leistung war okay gewesen, aber noch nicht dort, wo wir sie haben. Drum macht Top 10 Erich. Nochmal seine berüchtigten 5 Liegestütze. Mal fangen wir bei 5 an. Ich will euch Gamer mit euren Zahnstöcherlärm nicht, gell, übernehmen. Und nach den 5 Liegestützen wisst ihr, was passiert. Wir machen sie easy, schön langsam. 1, 2, oder kein Problem. 3. Das machen wir alles ganz, ganz flexibel, ganz easy. Den Muskel nicht überspannen. Ah. Nochmal schnell checken. Wohl, funktioniert. Ah! So. So, sind wir alle drin? Jawohl, sehr schön. Jetzt stelle ich da noch schnell um. Auf Mini Royal Squad. Passt! So Jungs, Pfeifli auf links gerichtet. Oh, ich muss noch wechseln. Warte schnell. Gut. Ja, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Das ist wichtig, Jungs. Das ist wichtiger, als man denkt. Mit jedem, den ich bis jetzt gegamed habe, der nicht in die Top 10 oder nicht ins Chicken Dinner gekommen sind, ist es immer an dem gelegen. Oh. Haben wir die Erich Freitags liegen? Check ich nicht. Erich, warum bist du so dominant? Ich habe Angst vor der Backhand. Alle haben Angst vor der Backhand, aber keine Angst. Die Top 10 Backhand trifft nur die, die so treffen muss. Nämlich andere Schweizer Streamer. Und sonst niemand. Ria. Kein Erich. Also Ria. Lustig. Lustig. Richtig lustig. So, ich gebe euch bald eine Banane. Ich gebe euch allen bald eine Banane. Ein Top 10 Öp. Ein Top 10 Öp. Ein Top 10 Öp. Warte noch. Jungs, ihr könnt gross labern. Ihr könnt gross labern, aber ich muss jetzt zeigen, was ihr drauf habt, gell? Es geht um Top 10 Hoodie. Nur wenn es Chicken Dinner holt, mit dem Top 10 Erich gewinnt der Top 10 Hoodie. Es muss euch einfach klar sein. Es geht um etwas. Der Leatherface. Ey, ist das eine ironische Frage, Leder? Hä? Hä? So Jungs, konzentriert euch. Und ich will nochmal ein voluminöses Top 10 hören, wenn der Top 10 Erich runterzählt. 3, 2, 1. Top 10! Yes! Nur so und nicht anders. Ah, Es ist gut, langsam begreifen sie die Leute. Langsam kommen sie auf den Film. Langsam spüren sie den Top 10 Spirit. Jetzt gibt's Backhand! Backhand. Jawohl, jawohl! Der Christoph sagt schon, kommt Jungs, gebt Gutzi, Top 10 Support vor Zuschauerbühne. Ah, der Christoph, Top 10 Support! Das ist wichtig, das ist der wichtig. Christoph muss eindeutig bei der Langstrasse stehen beim Top 10 Reporter. Also Jungs. Nicht allein. Ja, nein, zwei. Ein Squad kommt wahrscheinlich daher. Ja, ein Squad kommt daher. 6, 2, 1. Fuck, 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 ich brauche einen Gun, ich brauche einen Gun, ich brauche einen Gun. Sonst wird das schnell vorbei sein da. Ei. Ah, Nein, komm schon. Wo ist er? Wo ist er? Ist er bei dir gewesen, grad, Luke? Genau. Okay, hol ihn mal, komm. Ah, ich hab keinen Gun. Ja, er kommt rechts. Voilà. Oh, shit, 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 geht zwei, geht zwei, geht zwei. Rip. Ah! Der kommt, geht das zweite rein. Geht das zweite. Ach, sie. Top 10, nein, nein, nein! Jetzt muss das Carrier. Shit! Klar! Ich sehe, hä? Wer hat da Top 10 Freitagsligen nicht gemacht? Ich hab's gemacht. Ich hab's gemacht. Jungs, das war nichts. Das war nichts. Tor, Erich. Ich bin gefreut. Du, Luke, du kannst gerne warten, vielleicht gibt es wieder eine schnelle Runde nachher. Vielleicht wird wieder schnell ausgewechselt. Nachfolger empfehlen. Also gut. Luke, danke dir fürs Mitzocken. Du nicht zu wild. Vielleicht wartest du noch. Oh. Luke, danke dir fürs Mitzocken. Vielleicht wartest du noch, gell? Vielleicht wartest du noch, vielleicht kommt nachher noch mal eine Runde. Also, ich tu dir schnell in die Lounge rein, gell? See ya! Also. Oh. Was heisst's beim Top 10 Erich? Vasili, was heisst's beim Top 10 Erich? Okay, er reagiert nicht. Ah, Top 10, Top 10. Jawohl! Ein bisschen mit Elan, gell? Vielleicht ein bisschen mit Elan. Ganz ruhig da. Ah. Also, die sollte schon in der Freundesliste haben, gell? Ja. Du wirst mir auch wieder nicht angezeigt. Das ist so zum. PUBG ist so zum Kotzen, aber du bist jetzt eh drin. Jawohl, schon drin. Also, Jungs. Was gibt's jetzt? Top 10 Top Backhand! 10! Wo ist der Luke? Nein, das ist so eine. Luke, wenn du mich hörst, ey, du. Ah, du bist so ein Affe. Jetzt wird's Zeit für den Top 10 Erich und Vector. Ihr wisst, dass der Top 10 Erich und Vector Freitagsligen gemacht, um jetzt schnell erst. so sind. Das ist nicht der Mittelfinger, es sind zwei Finger gekreuzt. Und mit dieser Vector, mit allen Attachments und einer Red Dot, macht der Erich nur noch. Ich sehe jetzt schon wieder, wie mein Game abspielt. Und dann mache ich noch. Sollen wir alles Biu, biu, geben? biu, biu, biu. Tada! Fuck So. TV Top 10, jawohl, nichts anderes. Sorry. Christoph Vasili Herzle. Da wird Love gespreadet. Da wird Love gespreadet beim Top 10 Erich. Also Jungs, es muss ein saftiges Top 10 geben, gell? Der eine muss saftiger schreien als der andere. Alles klar. Erich, ich habe Bin am Laden. mit dem Gacki Becken gegeben und dann Sport haben abspringen, gesagt Top 10. Dann habe ich gespielt. Jawohl, Fox TV, so läuft das. Top 10 So rasch läuft das. Ja, das ist ein Top 10 Yogi PC. So. Also Jungs, konzentrieren. 3, 2, 1. Top 10! Ja! Ja! Nur so wird das was. Nur so. Ja, das wird schwer mit. Subo, ich spiele nicht die gleichen Spiele, die du spielst. Sorry. Ich weiß, du wirst gerne mit mir spielen, aber nope. So, haben wir Kundschaft? Nein, nicht einmal, hä? Nein, alle Bootcamp. Sehr geil, sehr geil. Schon 3 Rucksack für den Anfang. Und jetzt spinnt noch meine Framerate. Sehr schön. Zwei erwischt und zwei Helm da. Da haben wir nichts, da haben wir nichts, da haben wir etwas gehabt. Was wir nicht brauchen. Ah. Oh, Red Dot. Oh nein! So. Ich habe immer noch keine Waffe. Außer eine Shotgun. Hast du meine Vektor an? Nein, ich habe gerade einen Vektor gefunden. Mit dem 16 auf 4 sonst. Im So, Notfall. weg mit der Shotgun. So. Braucht noch wer Scopes. Holo vierfach. Bis jetzt nicht. Bis jetzt noch nicht. So, haben wir da noch was? Haben wir da noch was? Nope. Zwei erwischte noch da. Ja, das geht dort ab, hä? Es geht recht ab, ja. Das ist schön, das ist schön. Die Party, Top 10 Action. die Party startet, die Party joinen wir nachher schön. Ideal, ideal. So, was haben wir da noch? Level 2 Rucksack. Ja, wir können gehen. Los. 3! Jetzt gibt's ein paar Backhands. Aber ablecken, aufziehen, fliegen lassen. Nur so. Wie sonst, wie sonst. Fix. So. Achtung, 120, schießt ein von hinten am Bootcamp, circa wie gleich, gell? Einfach 3 rushen. Auf alles scheißen und einfach 3 rushen. Darum bin ich hinter dir. Das wünscht immer dich erst. So. Ja, ich weiß schon, ich weiß schon, ich weiß schon. Rotes Gebäude, 2. Eine unten, eine oben. Okay. So, ich habe nur Vektor, ich Eine habe linke keine Halle, die Distanzwaffe. In der Halle, okay. Ich komme rüber. Moment. Nicht. Lass mich rein. Ja, easy. Ich brauche immer noch Gun. Ich habe keine Distanzwaffe. Die neue Halle, gell? Die rot? Oder in der in der Lagerhalle, links. Ja, bei gel eine und im roten Gebäude habe ich 2 gesehen. Okay. Salz! Ach, der pfeift mir das. Danke für den Host! Du weißt, was heißt. Top 10 da! Backhands! Danke dir für den Host, Top 10 Dude. Darum hast du auch einen Top 10 Hoodie, ganz klar. Den Herren habe ich aber nicht. Was? Joya! Du weißt, wie es geht, Joya. Du weißt, wie man rauskommt. Dir muss ich das nicht mehr zeigen. Ja, wieso nicht? Also, ich gehe in die Halle. Ich gehe in die Halle. Ich gehe in die Halle! Händli mal, Servus! Okay. Der ist weg. Okay, gut. Ich gehe in die nächste Halle. Ich gehe in die nächste Halle. Ah, auf dem roten Dach, rot. Gut. Ich schaue in der Halle. Ja, ich sehe, auf 240. Ich kann aber nichts machen, ich habe nur Vektor. Das langt. Wir machen das, Ja. Ah. Naridi. Servus! Servus! Sarge Kade, jawohl, Top 10 Dude. Nur so, Joya. Aber gehört, du wirst wie ich carried vom Sarge. Das stimmt, das stimmt. Nächstes Jahr, was ist los? Ah, bist du schon am Heilen? Okay. Ja. Gut. Achtung, einer pusht. Wo? Pusht. Wo? Von 40 für ihre Steps. Von 40? Von 40? Mhm. Also 40 wäre hinter der Halle. Ja, er hat recht, pusht einen. Dort, wo wir hergekommen sind. Ja, also gut, dann gehen wir wieder retour, oder? Oh, hinten in der Halle. Das ist schon in der Halle. Komm, komm. Geht rechts, geht rechts. Da! Ja, Gib ihm! Ist der auch kaputt. Geht teabaggen, das Zeug. Eli, Eli. Hä? Oh, scheiße. I'm down, I'm down. Ich komme. So, zum Heilen hat er nichts gehabt. Ich auch nicht mehr, verdammt. Ich hab's schon nächstes Jahr gegeben. Sorry. Was haben wir da noch? Ah, Schnellzugriff habe ich schon. Egal, ich muss Also. es wagen. Ich will nicht den Leichen da raus. Joya, den muss ich nachsichern. Den muss ich ja nachsichern. Hampi, was heißt beim Top 10 Erich? Und Joya, was heißt beim Top 10 Erich? Und das geht gerade auch an Neridi. Was heißt? Was meinst du nächstes Jahr? So, wer braucht das Vierfachvisier? Ja, ist gut. Okay. Schau mal den Loot an. Kannst du dich grad bedienen? Wo? Hallo, bin ich mit Sport? Roman, Top 10! Hey, ich brauche auch etwas. Wieso? Alles leer. Ich hab nicht mal mehr Rüstung. Sauerei. Ja, ich hab nur einen Energy Drink, mehr habe ich nicht mehr. Ja, gar nichts mehr. Ich brauche also, wenn jemand ein erweitertes Magazin für MP findet. I'm the guy! I'm the guy. Scheiße, scheiße, scheiße. Ich bräuchte noch Scopes. Da ist es ja. Sieht so aus. Ah, ist gut. Oh, das gefällt mir, das gefällt mir. Oh, QBZ, das gefällt mir sehr gut. Ah, weg mit dieser Drecksvektor. Zweierhelm braucht man jemand. Ba, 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 ba. Ja, das erweiterte Magazin MP. Ja, ich glaube, im Oh, nächsten das will ich, das will ich, das will ich. Nein, ich habe schon neu gefunden. Ah, tipptopp. Wer jetzt erweiterte Magazin? Welche Farbe? Der Mitso. Mitso. Gell. Mitso, wo bist du? Da unten. Ich komme. Ich komme rauf, ich komme rauf. Yes. Christoph, mach's gut. Danke dir, bist du da gewesen. Top 10. Du weißt es. Du weißt es. Danke dir. Die Tastatur ist am Räuchen. Ja, voll. Ich hab gedacht, Mann, der andere klockt auf die Tastatur rein. Hey. Sechser Sechser Zoom würde zum Vergleich. Da. Luke, gehst schon, oder was? Kannst nicht mehr warten, Luke. Luke. Kannst nicht mehr warten. Nope. Keine. So, was haben wir Ah, da? Haben QBU wir da noch? noch. Ja, die wäre auch QBU nicht da. Hat irgendjemand noch zwei Westen gesehen? Nein, es ist etwas ja. Ah. Wo ist die QBU, Gott? Da. Links, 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 links. Ja, okay. So, wir gehen aufs Ah, Dach beim rauf. Toten. Haben wir da noch was? Nicht. Nein, hast du es jetzt gerade genommen? Die hat er geholt. Ja, easy, easy. Sie gehört dir. Top Erich, 10, Top 10, machst danke. du's? Beste, Jungs. Machst du es? Go! Oh, da ist mein Kompensator. Komm mit, zu ja. schnell. Nein, du ja weißt. Drei Weste fix. Da bin ich schnell, da bin ich schnell. Zapp und Katar. Da jetzt noch der rote kleine Griff, der Halbgriff. Und da auch nochmal. Alles. Ach komm, wir riskieren es. Wir riskieren Ich brauche jetzt nur noch eine Level 2 Weste. Gibt's jetzt das? Medics wären schön. Ich brauche nur eine Level 2 Weste. Ah ja, da, Sanitätstasch. Da ist Top 10, Top 10 ist da. Also, sehr gut. Ich gehe jetzt noch da unten in die Schiesshalle. Wangenpolster, Zweierweste. Und da hat's einfach keine Zweierweste, hä? Was, du hast eine Zweierweste Oh, bei gesehen? mir, bei mir. Ja, Was ist ja, bei mir? Zahl? Farbe. Gelb, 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 Gut, gut. gelb, gelb. Salz, Pfeifeli ist einfach nicht nach links gerichtet. Bei wem? Top 10 Weste für dich. Bei mir mal ganz sicher, Salz. Bei mir mal ganz sicher. Jawohl, sehr gut, sehr gut. Jetzt ist nochmal eine Zweierweste. Salz, musst du beweisen, wie das Pfeifeli Zwei auf links Zweierwesten gerichtet ist. ist Hast du den vier, Kill gesehen? Das Ja, heisst schon, das Pfeifeli ist auf links gerichtet. Das heisst schon genug. So, wo sind die Huren Backhand-Gegner? Wer will den Backhand? Ah, die haben alle Schiss, glaubt mir, die haben alle Schiss. So, wie ist die Zone? Ja, wir sind ziemlich gut. Ha? Da können wir schön chillen. Schön chillen, bis die Leute, bis die anderen Schweizer Streamer dahergelaufen kommen und wir einfach nur da durchziehen können. Nur noch ausholen, nur noch ausholen. Nur noch ablecken und ausholen. Oh, Schiss gehört. Von, ich weiß aber nicht, von wo. Ist es von? Ja, Ist ich es sehe es, 3,55, sind aber etwa 500 Meter weg. Kein Problem. 3,55, hey, schau, jetzt komme ich mit meiner QBZ. 355. Ich sehe ihn genau, komm, den riskiere ich. Ah, der hat einen Hit, nochmal einen. Jetzt hat er sich versteckt. Sind sie dort hinter dem Stein oder wo sind sie? Sie sind hinterm Fluss, warte, ich versuch's mal markieren. Hinter dem Fluss? Oh, holy shit, ja gut, so weit. Ja, es ist So weit wirklich sehe ich weit, es nicht. ist So weit wirklich sehe ich nicht. Es ist eigentlich genau. So, und jogge ich da noch ein bisschen rum. Keine Ahnung. Da ist ja noch ein Toter. Hat er etwas? Nein, das ist schon Hat gelootet er worden. es erweitert, Mac? Ich MP. Nein, aber ich habe, glaube ich, noch mal eins gesehen, oben auf dem Dach, beim Dach? roten Gebäude, ja. Nichts. Wer hat's geklaut? Ich nicht. Ich nicht. Wie eine Lüge, du. Nein, ich hab's wirklich nicht geklaut. Hast Ja, wirklich aber nicht geklaut, einmal hallo? weiss ich, aber Ich teile immer alles. Alles. Nachher schau ich deinen Stream an, dann wird es gesehen, hä? Ich habe so weit das Magazin bekommen vom Miso. Das stimmt, das stimmt. Eben, kann ich siehst. bezeugen. Top 10 Magazin für dich. Der Top 10 Erich lügt nie. Top 10 Erich ist ein Top 10 Dude. Dude. Warte mal. Da, ich hasse das Magazin. Bei Ja. mir. Jawohl, ich warte da, ich warte da. Salz, wenn die Spucke auf der Backhand schon austrocknet Wenn ich da Wangenpolster vorne vom getragen ewigen Looten. Wenn ich da, oh, da ist es ja. Puh. So, komm. Oh, bist ein Schatz. Merci. Hey, du weißt, Top 10. Ah, fix. So, kommen wir da jetzt langsam Gegner. Der eine Kill ist mir zu wenig. Ja, schon so. Du hast einen gekillt. Ja. Ah, Top danke. 10. Ja, hallo? Was glaubst Das du? kann nicht. Hallo? Nächstes Jahr hätten sicher vorgelernt. Kann sein. Natürlich. Kann sein. Ja. Ich glaube, ich habe nur noch einen Schuss mit der Vektor gebraucht. Ja, nur noch böse geschaut. Einmal ausgeholt. Ein Juice auf den Finger. Ey, du weißt. Auf den Finger zielt man sicher nicht, das ist Mal ich schon. Ich auf den kleinen linken Finger ziehen. Alle vier, das ist Top 10. Gegner Wo auf dem schiessest du her? Berg, 30, Was? 3,30? 30 auf dem Berg. Ah, 30. 30 auf dem Berg. Wo auf Okay. dem Berg? Hinter dem Stein, aber es ist nur einer gewesen und ich sehe ihn jetzt auch nicht mehr. Ah, ich Okay. sehe ihn. Ja, jetzt ist er wieder. Nein, wo ist er jetzt auch nicht? Jetzt ist er gerade wieder weggelaufen. Oh, sorry. Zu Ah, ich sehe ihn. Hinten am Berg. Sie kommen jetzt langsam. Einer Ah, ist noch ja, auf 30. hab gesehen. 15, 15. Okay. Der Baum 15. Ja. Sie laufen noch, sie müssen in die Zone noch laufen. Wo schießt der? Aua, aua. Von wo schießt der? Schiessen woanders. Ah, Schiessen links von auf der überall. anderen Seite, 180 von dem Berg schiessen. 180? Ja, vom anderen Berg schiessen. Easy, heim schnell. Also aber keinen gesehen. Also gut, also gut. Jetzt gibt's die Action, oder? Ah, ich So, seh jetzt schauen wir da mal. Ja, ich sehe es. Wie Ich sehe, auf 190 ist noch einer. Zum Glück habe ich keine Und Peak! Zeig das Köpfchen. Ah, ich Aha. sehe ihn, warte. Und. Okay. Bam! Oh, nice! Oh, Backhand! Oh, shit. Backhand. Jetzt hat mir gerade den anderen nochmal gehabt. Damn! Dort sind gerade Damn. drei. Ja, 190 hinterm Baum. 190. Einer Wow. gekillt. 100 190 beim Baum. Die nehme ich, die kommen alle Backhand über. So, ich Top 10 sehe den Action anderen nicht da. Ich sehe den anderen einfach nicht. Ah, da oben. Der hat einen Hit. Mit dem aber Backhand gehen, komm. Nein, die rennen. Die haben Angst, die haben Angst. Easy! Die hinter Ich, uns ich, immer ich triff keinen Scheiß, aber es fühlt sich gut an. Wir müssen in die Zone, Top Also 10 gut. Zone, schnell, schnell, schnell. Gut. Wir haben noch Geht durchs 10 Bootcamp. Sekunden und wir Geht durchs Bootcamp. über das scheiß Wasser. Sieht nach tot aus. Nein. Nein, easy, Nein. easy. Top 10, wir haben Nein, Top 10 nein. Schwimmer. Top 10 Schwimmer am Start. Wir haben Top 10 Dudes da. So. Lauf, Forrest! Lauf! Ja, Zone, aber die Zone ist eh nicht so nah. Da Die Zone drüber ist eh nicht so schwimmen, nah. Oder was sollen wir machen? Zu der Brücke? Ja, komm, Dann gehen wir werden dort. für drei Gehen wir Teams dort. gefaced. Wir gehen tauchen, Gigo! oder? Was heisst beim Top 10, Wir Erich? haben ja Top 10 Kondition. Da wird schon geschossen, da wird schon geschossen. Oh Gott, ein Ich soll ins Bootcamp. Hat einen Hit. Ich bin gekumpelt. Nein, lass mich nicht allein. Nein, lass mich nicht allein! Luke! Ah, danke für den Host! Top 10 Dude, Zeit! Nein, ich seh noch nicht zuerst. Ah! Top 10 Ich muss Backhands. nicht saven, ich habe eh keinen Heal. Jungs, ich bin jetzt richtig Ego abgehauen. Ich bin richtig. Alter Jungs! Nicht zuerst, es sind zwei! Ah, da muss man gleich zwei auswechseln. Muss man gleich zwei auswechseln nachher. Ah, Wie kann ich tauchen? Aber schauen. Zieh einfach deine Maus ab. Schau, das sind schon ein paar Tote. Oh, jetzt wäre fast ertrunken. Da. Ja, aber im Chat kommt schon RIP Miso. Da fühlen die Leute mit dir. Ja, Top 10 habe ich unsere Dudes beschützt, dass die. Von wo, von wo? Top Erich, 10. von rechts. Ah, sie kommen, ja, sie kommen, sie kommen. Ist da von mir gewesen. Alles fürs Team. Oh nein, die Zone frisst. Zone. Lauf, Brudi! Ah! Der Animator, danke für den Follow. Get im Game. Get im Game. Nein! Jungs! Wo sind wir? Ah, sieben. Es ist gut gewesen. Es ist nicht schlecht gewesen. Die Action ist da gewesen. Die Action ist da gewesen. Das Commitment auch. Das Commitment auch. Jetzt müssen wir schauen. So. Also, dann wechsle ich euch zwei schnell aus. Ja, die sind ja auch von unserem Team. Also, So. ja, was soll ich machen? Ich habe nicht mehr Plätze. Also, ja, ich wechsle euch noch aus, dann können wir nachher wieder retour wechseln. Hä? Tipptopp, ideal. Peace. Kann ich mal Top 10 Freitagsligen go machen, bin ich noch Also, wieder jawohl, dann bist du parat, wenigstens oder? mal eingewärmt. Ja, jetzt bin ich da nicht warm gewesen, jetzt habe ich den Rückendeckung gegeben. Bist du auch gewechselt mit? Tacheles TV, Ja, ich bin egal, gleichzeitig. Dank deiner Stimme ist der Nein, Top hat uns beide 10 genommen. Erich. Ah! Das hat gemacht. Ein Schritt näher. Ich glaube, ich muss das erklären. Ich muss das erklären. Ah. Walliser zu dir kommen wir nachher, ich glaube echt überlesen. Moment, die Zone zu verbrennt, hä? So, wenn ihr am Top 10 Erich eure Stimme geben, Hä? eure Follow geben, dann heißt das für den Top 10 Erich, dass er da einen Schritt näher an der Präsidentschaft ist. Da ein Schritt näher am gratis Migros ist für euch. Und das garantiert euch Top 10 Erich. Und macht Migros Faxen. Wird Migros Faxen machen, dann kommt der Top 10 Erich und das Thema ist erledigt. So und nicht anders. Also jetzt muss ich auch noch auswechseln, hä? Das habe ich noch vergessen. Nicht musst, nicht. Wohl, sicher. Also, das muss fair bleiben, das muss alles fair bleiben. Aha. So, Jungs, Ah, ja. sind's da? Chicken Dinner kommt. Ich glaube, sie sind noch nicht da. Oh, der Luke ist da. Der Sobi muss noch kommen. Also, Walliser, was hättest du jetzt gesagt? So, wo habe ich es verpasst? Walliser, einfach da meinen Shit überlesen. Alter, was hast du auf dem Matterhorn für Rüstung genommen? Hä? Hä? Sarge, für mich geht's, aber ich wette meine Cumulus kann. Migros macht Fax, als gäbe es noch keinen Mailverkehr. Jawohl! Jawohl! So. Walliser, ich hab's übersehen. Wo ist es? Machst du meine Muss ich es suchen? Karte, oder was? Muss ich es suchen? Ich sehe es nicht. Ich sehe es nicht. Oder du meinst wegen dem Host? Ich hab's gesehen. Wie machst du die gelben Transitions? Mit OBS. Mit Alles OBS? OBS. Alles OBS. Also, jetzt muss ich die anderen aus dem Team kicken da. Da. Ist ja mal So. scheisse, gell? Dann. Der Sobinho. Yes, my friend. Und der Luke. Rico. So. Jetzt hast du wieder OBS Studio, fuck the world. Was hast du gegen OBS, Sarge? Was hast du gegen OBS? Bin ich? So, Jungs, jetzt geben wir. Parat machen und drei. Top 10 Erich muss sich wieder fokussieren. Er muss die Top 10 Backhand mehr durchziehen. Mehr Spuder. Mehr Vasili, anziehen. Otto, mach ready, Mann. Ah! Was? Ready machen. Sehr Eine schön. Einstellung. Sarge, ja, ich bin alt. Die Internetwelt ist nichts für den Top 10 Erich, Erich. hier, du bist hier von. Die Internetwelt ist nichts für den Top 10 Erich. Nur noch LOL und League of Legends und Fairy Tail Games und Zuckerwatte Games und sonst nichts. Das Page. Ruffel und weiss ich was noch. Der Erich ist nicht auf dem Level. Der Erich bleibt sein 80er Lifestyle treu. Vasili. Go back to the roots. Wo man noch Wörter gebraucht hat und keine Abkürzungen. Wo man noch Sätze bastelt hat aus Wörtern. Barbie Dreamhouse und all das Scheiß. Jawohl, sogar das Barbie Cabrio. Erich, So, der Walliser. oder so. Der Walliser, der bist die ganze Zeit auf dem Matterhorn und kannst immer noch kein Walliser Deutsch. Das schreibt mal nach, Hey, Vasili, bist du echt mal dabei? nach einem MS-Stream, Nein, jetzt wo bin ich ich den Walliser Deutsch beibringe. Ah, Walliser, das wäre. Ich komm mal zu euch im Stream rein. Ich komme mal zu euch in den Stream Wo rein. gehst du, oder was? Ja, voll. Was kostet du? Nicht, nicht. Also, ihr wisst, was das heisst. Ihr wisst das. Ich will nochmal ein saftiges Top 10 hören, nachher, wenn wir runterzählen. Ja, sicher, so ein Scheiß, Mann. Ja, weil nur so funktioniert das so richtig. Nur so können wir das Zeug holen. Ich zähle auf euch. Machen wir doch. Ich zähle auf euch und euer Lungenvolumen. Wer ist Orange Sabine? Was soll das? Hey, ich bin da. Hey, Warum markierst du so einen Ort? Ich rauche schon lange, ich habe kein so langes Volumen. Hey, hallo. Wieso So. du den Ort markierst, hätte ich gefragt. Egal. Ja, keine Ahnung, ich sehe zweimal Bootcamp. So. Ist das aktuell? 3, 2, 1. Top 10! Jawohl, Jungs. Jawohl, nur so und nicht anders. Sogar der Sarge und der Chat machen mit. Ah, Stiefellager oder was? was? Hä? Stiefellager. Was? Aha. Oh shit. So, Abzüchen. Abzüchen und 3. Haben wir Kundschaft. Wir werden es sehen, sobald sich die Schirmle öffnet. Luke, bist du um? So, also wir haben nicht mal so viele Leute, nicht mal so viele Leute da, hä? Einer kommt zu uns. Einer. Ich sehe einen einzigen. Dreht Mann. ab. Er dreht ab, wir sind allein. Der hat unsere Backhand geschmeckt. Du. Der hat die Vibrationen schon gespürt. Der hat die Vibration einfach schon gespürt. Ja, ich sehe den Burschen. Der hat den Kuder schon geschmeckt auf der Backhand. So, also bei mir ist ein Level 2 Rucksack. Zwei sogar. Level 3 Weste, die nehme ich. Bei mir. Einer. Was bei dir, einer? Ja, Bei was? vom Erich hat sie weggetan. Aha. Ah! Die hat niemand gern, glaubst du, oder? Behalt sie, ich nehme sie. Ich nehme sie. Sammle da Oh, noch nein, schnell Zeug. MP16. Was, ist jetzt ein Vektor oder nicht? Ja, Ja. beim anderen Dude hier schon, ja. Mini! Ich komm jetzt nicht raus, wer einen Vektor hat. Was haben wir mit? Wo ist die Ja, Vektor? was Mini haben? Ich geb dir, was willst du, QBZ oder AKM? Da, Zeig mal, was hast du? Zeig mal. Erich da. Ja, komm mal. AKM und was? Also, die AKM lege ich her. Nimm ich, nimm ich. So, dann nehmen wir da noch. Das nehmen wir da, das nehmen wir kannst du da. Mini haben. Ja, Boys, nehmen wir die wollen da? im Bootcamp haben, der Das nehmen wir Dude da, noch unter das nehmen wir Kontrolle, wo da. hier gelandet ist. Wir haben alles unter Kontrolle. Also. Es geht. Habe ich alles? Nein, Helm fehlt. Ist noch ein Zweierhelm bei mir. Ich komm mal ins Bootcamp. Ein Ja, bisschen, so, go Leuten. Komm, ein bisschen go Leuten. Miso, jawohl, wir geben. Wir geben, Miso. Fürs Jahr. Easy, Walliser, das machen wir. Hast du überhaupt einen Helm, Erich? Nein, Schuss Süden. habe noch keinen. Ah, 150 Meter oder so. Ah, du bist auf der anderen Seite. Ah. Wie viele sind da gelandet? Squad, oder? Nein, das ist Nee, nur nee, einer. allein. Einer ist gelandet. Ah ja, den holen wir Das uns. ist Squad. Was ist das? Also, den holen wir. Ich gang grad ins rote Gebäude, dort wird Reh sein. Ich, Squad ist es gewesen. Squad? Okay. Ja, wo nicht bin, ist gelootet. So, ich gang rein, da ist schon offen. Er ist unten, er ist unten. Ja, ich sehe. Alter! Look, Easy, es sind zwei drinnen, es sind zwei drinnen. Drinnen, ja. Sie sind gerade in der Mitte zwischen dem roten. Jawohl. Ah! Wieso? Wieso? Lol, einer ist vor 70, einer ist vor dem Bassi. Fuck off. Doch ein Squad gewesen, was soll der Ja, Scheissdreck? doch ein Squad, nicht einer. Luke, über dir direkt, bei mir ist einer. Das war fail. Da ist echt nichts gewesen. Das ist echt nichts gewesen. Das ist. Einfach nichts. Da hat Einfach der Vito gefällt. nichts. Da hat einfach der gefällt, du. Sie einfach zu schwach sind gegen Pimpmeister 2K17. So, wer ist zuerst gestorben außer dir? Ah, es ist gar keine mehr rum. Es ist eh keine mehr rum. Ja gut, dann Was, geht's Vito ist weiter. nicht mehr rum? Nein, er ist nicht mehr rum. Er soll jetzt sofort wieder kommen. Miso, musst Gas geben. Da, Mann. Der Miso muss Gas geben. So, ihr wisst, wie es der Top 10 Erich hat. Nein, schreib noch. Umso länger der oben geht, umso besser, oder meistens so schlechter, wird sein Gameplay. Top 10 Erich hat sich aufgewärmt. Er erwartet etwas von seinen Mitspielern. Er erwartet etwas von seinem Squad, Nein, nicht so angeschrieben. damit sie Top 10 kommen. Er will denen am liebsten gerade beibringen, wie da ein Top 10 Backhand geht. Aber leider kann der Top 10 Erich so viel Macht nicht anderen anvertrauen. Es geht einfach nicht. Ah, der Walliser voll verfixt gsi. Leck, hast dein Team nicht. Ah, ist ja der Lounge. Hey, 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 Walliser, Walliser, nicht so böse, nicht so böse gegen meine Jungs. House. Ist in der Lounge. Also, Hey, wer wird zuerst sitzen lassen? Ja, kann schon meinen Platz nehmen, wenn er will. Also bist du zuerst gestorben? Du bist zuerst gestorben, Erich. Mann. Ich meine nach mir! Nein, wenn es jetzt Top 10 Backhand, Backfriend Wise, weißt du? Meine, Okay, also, ich wechsle aus gegen ihn, ha? Bis nachher. Also, Easy. also, See ya. Ciao. So, Jungs. Ah, jetzt müssen wir da ja wieder wechseln. So, wer schmeißt uns da? Eins, hä? So, komm. Wo ist er? Miso? Da. Was? Ja. So, der Miso muss Gas geben. Komm, wo ist er? Top 10, ich bin online, ich brauche nur noch eine Einladung. Habe ich Ah, gerade geschickt? Wir müssen dich einladen. Ja, er hat gerade eine geschickt. Ah, jetzt. Sehr gut. Da. Jetzt muss es einfach so sein, dass der Top 10 Erich die Top 10 Das sind ready. Sind Da! ready. Backhands durchzieht. Nur noch Laser. Diu, diu, diu. Ist schon wieder Nur noch Vektor. Brrrr. Nein, Nur ich noch bin mit dem Shooter Bah! dran gewesen. Was? Rocket League? oder? Und nichts anderes. Das ist gerade eiskalt verlaufen. Nein, mir jetzt putzt. Und er hat Ah. weitergespielt. Was games? PUBG. Rocket League. PUBG. Rocket League. Nein, niemals. Nur Top 10 PUBG. Ah, sehr gut, sehr gut. Das ist das, was ich ja will hören. Aber du hast es jetzt eh noch gesagt, weil es ihr will hören. Nein, ich spiele wirklich nur PUBG. Und Battlefield. Ja, Battlefield. Aber auch schon lange Jungs, nicht mehr. Es sieht so aus, als würde heute kein Hoodie rausgehen. Battlefield, Erich. Als würde Ja, heute kein Hoodie rausgehen. Ist das wirklich wahr? Das kann es nicht sein. Der Greenscreen spinnt wieder. Das regeln wir aber ganz einfach. So. Noch ein bisschen mehr. Noch ein bisschen mehr. So. Ich muss sich konzentrieren, fassen, in seinem Top 10 Studio wieder zur Ruhe kommen auf dem Matterhorn, wo nur frische Luft herrscht. Die reinste Luft, wenn der Erich einmal gehörig einschnauft. Ah! Dann spürt er die Top 10 Energie, die da auf der Luft herrscht. Dann will ich auch hören. Also Jungs. Nur drei. Sofort drei. Nicht keine Zeit vertrödeln. Aber Waffen holen. Da, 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 da. Was? Tack! Ich gesagt Top 10 runter und direkt back. Zwei. Eins. Ja, das letzte Mal heute oben. Ihr habt den Spirit, Jungs. Ihr habt den Spirit. Aber bis jetzt haben ihr noch nicht den Hoodie geholt, was mich ein bisschen enttäuscht, Jungs. Das täuscht mich ein bisschen. Es ist ja schwer mit dem Handicap von dir. Also, Ja, weißt also hey, ein bisschen Rücksicht da, Ja. Erich. Hey. Der Top 10 Hoodie muss man sich auch verdienen. Der Top 10 Hoodie kommt man nicht einfach geschenkt über. Ja, wir haben noch Besuch, zwei, drei Dudes. Sehr gut. Also, taktisch, hä? Wird auf Taktik-Mode umgestellt. Taktik-Mode! Klar, komm. Der will schon Backhand. Unten links und. Ja, ich sehe ihn grad. Er hat jetzt, glaub ich, grad schon Waffen Er geholt. hat eine Waffe. Ah. Renn, renn! Ja, nein! Es ist so knapp gewesen. Es ist so knapp gewesen. Ich hab so gut geboxt, Mann. Ich hab schon. Pa, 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 pa. Komm daher. Pa, pa. Pa. Nein. Andere Seite. Da ist noch ein Car. Ah, ausgenockt. Ja, komm, pushen, pushen. Push! Ah, I got you. So, Squad ist down. Ah, Komm, den der Dino holen wir, den Irgendetwas Dino holen stimmt mit dem Game nicht. ist leer. wir. Top 10. Wenn der Top 10 Erich seine Füße auspackt. Das Handicap ist Pa, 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 pa. Und zum Schluss noch Ich hätte das nicht gehört, ey. ausholt. Sollte der Gegner eigentlich fliegen. Was, Momo? Aber nicht in dem Alpha-Game. Ach, ich hab gar keinen Rucksack. Hast du noch einen Rucksack irgendwo gesehen? Ja, in der Halle ist nochmal eingelegen, einer. In der Halle? Und der Top 10 Erich gehört alles. Das wissen die Nein, Jungs noch nein, nicht. Das die, wo wir wissen am Anfang die Jungs sind. noch nicht. Ah, da, zwei. Ja. Ist gut, alles gut. Gehen wir über, Jetzt sollen wir hat das sich Bootcamp nehmen? Jetzt hat sich der Sitz Ja, noch verstellt. Erobern wir da. Jetzt hat sich echt noch der Sitz verstellt. Dann nehmen wir. So, Da! Ich höre alles! Also, wenn ihr jetzt kein Handicap habt, dann zeig mal, was ihr drauf habt. Nicht labern, liefern! Also, Eli, los. Los! Liefern mal Drei! Jetzt was sehen. Zeigt die Kills! Holen! Zack! Hä? Der Top 10 Erich als Handicap bezeichnen. Der Top 10 Erich wirklich als Handicap bezeichnen. Aber nicht. Was? Wo? Dann sollen die Jungs grad mal zeigen, wie es ohne Handicap Ja, rot, Top rot, 10 Erich das Ding holen. Der erste wird schon angegriffen. Wo ist er? Vor der Stock, zwei Da. Leute. Er heilt sich, der Vasili. Oh. Der Vasili holt sich. Ist im Gefecht. Er schaut weiter. Er weiß nicht, wo der Gegner ist. Mal, er weiß es. Er schaut, er scope. Alter, zeigen sie sich jetzt nicht mehr. oder? Holt er sich den Kill? Nein, sie sind weg. Der Gegner ist weg. Ja, Und es ich wird glaub, weiter geschossen. anders. Man weiß aber nicht, wo. Ja, wenn man Der Luke! Zwei. Springt einem hinten an. Wieso killt er ihn nicht? Luke! Killen! Killen! Oh weh, oh weh, oh weh. Hat er ihn, hat er ihn, hat er ihn. Ich bin mir nicht sicher. Mol, er hat ihn. Sehr schön. Jawohl, Luke, nice kill. Nice kill. Er ist am Heilen. Ah, jawohl, er muss sich aufheilen. Komm, der pusht Er muss sich ja. aufheilen. Komm, Top Die 10 anderen reden von Action, Pushen. Jawohl, Top 10 Action. Das ist das, was der Top 10 Erich hören will. Oh, noch du da. Erste Hilfe wird genommen. Wo ist der Rest? Der Miso. Miso sieht den anderen. Er weiß, dass er dort drin ist. Der andere sneakt hinten wie ein kleiner Fortnite-Spieler. Der ist am Heilen, Kämpft er oben sich bei der links. Tür. Ah, ist ein anderes Squad, der pusht. Ein anderes Wo? pusht. Also drei. Der Miso weiß, wie es läuft. Der Miso geht rein. Er weiß, dass der andere dort hinten hockt. Und? Okay, er ist nicht mehr da. Und zeig deine Füße. Ah. Ah, Miso. Da hat er die austrickselt. Da hat er die. Jungs, Jungs. Jawohl! Er hat ihn! Wo ist der andere? Der Vasili ist getroffen worden. Der Luke stürmt wieder rein. Miso ist schön am Rushen. Nein, Mit dem Miso zusammen. Mit dem Luke zusammen, meine ich. Aber es sieht so aus. Da rein. Es sieht so aus. Ja, Ah, das okay, ist er hält sich, er hält sich sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Die Jungs haben Kills geholt. Muss man denen geben. Muss man ihnen geben. Nur der Scheiß. Sorry. Meine Katze hat gerade wieder auf den Tisch gumpen und hat gerade alles abgeräumt. Oh, Gott, Manny. Nice. Nice. Katze, Tier. Beste Lebewesen. Also eine Katze. Ich bin eher ein Hund-Fan. Wer den Top 10 eher kennt, ihr wisst, der ist ein Hundefan. Er hat nicht nur seinen eigenen Hund, der Top 10 Position in seinem Leben hat. Neben der Top 10 Frau natürlich. Das muss man gleichstellen. Das muss man ganz klar gleichstellen. Und Jetzt noch ein Vierfach, ja. wer will. So, was sagt der Chat? Was sagt der Chat? Einfach mal wieder ein bisschen, hä? Wieder mal ein bisschen schauen, da, was geht. Da. Tak, tak. Ja, doch, die habe ich dort hingelegt, die habe ich mitgenommen. So, Top 10 Lounge ist wieder leer, das heisst, die Jungs können gerade durchgehen. Die Jungs können gerade durchgehen. Und ich muss den Chat nochmal fragen. Was heisst es beim Top 10 Erich? Ja, ich Weiß kann es der immer Chat? noch Ich bin mir nicht 100% sicher. Weiß der der will Chat, Top was 10. beim Top 10 Erich heisst? Das gibt mir eigentlich Zeit, um nochmal zu trinken. Ah! Ich geh mal aufs Dach, vielleicht schiesst einer. Easy, du bist Köder, komm. Ja. Ich schaue den, ich schaue den. Ich bin ich schneller Köder. Jetzt keine mehr gehabt. Das Gebäude ist gar noch nicht fertig gelootet, aber da liegt nichts, Alter. Der Remedy Top 10! Alles andere ist Mario. Jawohl! Der Peter. Da unten hat's Hopp! erwischt. So, hopp! Top 10! Jawohl! Du Peter, wieder schön bist du Range. wieder da. Zweierhelm auch noch. Top 10 Dude, Peter, du weißt. Top 10 Dude, Peter. Wangenpolster So, ich glaube, macht der Top 10 ich muss sich nochmal für die letzte Runde noch mal ein bisschen warm machen. Noch einen Griff, hat irgendjemand irgendeinen Griff gesehen? Der nächste Jahr, der Kübel machst du schon leer, oder? Jawohl, logisch. Jeden Tag zweimal. Hä? Der Top 10 ich muss sich nochmal fürs letzte Spiel nochmal ein bisschen sammeln, nochmal ein bisschen aufwärmen. Und wo macht er das? Wo macht er das? Nämlich nur Kein Griff. Was? auf seinem Top 10 Tennissportplatz hinter dem Top 10 Studio. Ja. Die Liegestütze müssen sitzen. Die machen den Erich zu einem eindeutig besseren Spieler. Und der Top 10 Erich macht die Liegestütze. So easy. Ihr wisst, wie das läuft. Einfach drücken. Den Boden tiefer abdrücken. Ganz einfach. Und das Das ist schon ein bisschen grad, gell? Ja, gibt dem Top 10 Erich auch die Macht. So ruhig ist nie gut. Ja. Über Top 10 Backhand. Vor allem habe ich meinen Griff immer noch nicht gefunden. Und nichts anderes. Aber wir sind in der Zone, wir sind in der So, Zone. jetzt während Aber der wir müssen Zeit- nachher über, es wird Während nicht der über- Zeit, wo die Jungs ein wieder bisschen über am Wasser da so. Fighten sind, Ja, ihr es so können geht zeigen grad wollen. sonst Sie wollen am gehen wir Top dort 10 Erich ihr können beweisen. Sie geht immer. Aha, nein, sie geht niemals. Habe ich da über eigentlich Wasser. nicht einmal So ein Scheiß. irgendwas eingegeben? Ich Ja, glaube, ich grad völlig hätte mal falsch so ein überlegt, Tastenkürzel eingegeben. Ist es. Die sind nicht vom Wasser gekommen. Ja, eben. Ah nein, wenn ich Ja, alle ich stumm würde mache. Das bringt nichts. Oder schon? Was macht jetzt der Hecht Nein. die ganze Zeit? So Okay, ich bin stumm. Jawohl. Alles stumm gemacht. Sehr schön. So. Freya, simple wie. Ah, stimmt. Stimmt. Das habe ich so gerne. Ich habe das gerne dran gedacht, bevor ich angefangen habe, aber hast es dann nicht geändert. Das ist Top 10! Top 10 Quality ist das. Also, jetzt lassen wir es. Ist eh bald fertig. Ah, aber schön bist du, Freya. Was heisst es beim Top 10 Erich, Freya? Was heisst's? Jetzt können wir noch schön am Schluss ein bisschen IRL machen, bevor es ins letzte Spiel geht. Hoi, wie geht's? Nein, so heisst's nicht. So heisst's nicht. Freya, so heisst's nicht. Ja, Freya, das öffnet mein Herz. Das öffnet mein Herz für dich, ganz ehrlich. Ganz ehrlich. Gegenstimmeli! Ah, die Jungs, Top 10 Jungs, danke für den Host. Ihr wisst, was ihr sind. Ihr wisst, was ihr sind. Top 10 Dudes! Okay, Freya, ich nehm's zurück. Ich nehm's zurück. Friss die Banane, du Hure. Mami. JD Geek, jawohl. Jawohl. Top, die Jungs checken's. Die Jungs checken's langsam und das gefällt dem Top 10 Erich. Und auf Banane hätte ich im Fall gerade Lust. Ich will ganz ehrlich sein. Und nein, nicht die Witzbanane. Ah. Freya, erzähl was. Erzähl was von deinem Alltag. Oder fragt Top 10 Erich etwas. Der Erich beantwortet euch alle Fragen zum Thema Top 10 Erich oder was auch immer. Swiss Masse. Da! Was heißt beim Top 10 Erich? Ravioli. Swiss Master. Da! Dank für deine Stimme. Dank deiner Stimme. Ist der Top 10 Erich. Da! Ein Schritt näher an der Präsidentschaft. Das bringt euch ein Schritt näher an Migros. Ganz klar. Ganz klar bringt das euch näher an Migros. Auch der Working Class. Da! Top 10 Dudes. Danke für den Host. So, Freya fragt. Ich hatte gefragt, wie es geht, und du schreist nur rum. Mir geht's gut, Freya. Wenn du da bist, geht's Top 10 Erich natürlich grad nochmal zwei Level besser. Weil ist ein Gamer, checkst es langsam, der zählt nicht, der Erich. Der zählt dann nicht, Erich. Was? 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 Ich komm nicht raus. Ich bin mit diesen Internet-Gags noch nicht so vertraut. Mit diesen New Generation Memes. Oder wie das Zeug heutzutage heisst. Im Top 10 Erich hat es noch Funktelefon gegeben, die schwerer sind als ein fucking Fernseher. Jawohl, schau, der JD Geek fragt sich auch. Ah, der zählt er nicht. Da. Ihr wisst, wie es läuft. Ja, Walliser. Jawohl. Funktelefon 4. Ah, JD Geek. Kannst du es nicht genug sagen? Kannst du es nicht genug sagen? Also, es gibt noch eine Runde. Es gibt noch die letzte Runde, die Abschlussrunde, wo der Top 10 Erich nochmal zeigt, da! Wie er Top 10 Backhands verteilt. So, Freya, ja, der Walliser wohnt jetzt eben auch zu Bern. Das merkt man schon an der Geschwindigkeit. Ja, da muss der Top 10 Erich recht geben. Da muss der Top 10 Erich der Freya recht geben. Also er gibt der Frau allgemein immer. Recht. Besonders wenn es Top 10 Frau ist. Aber Walliser und die Ravioli. Die Ravioli, die essen wir noch irgendwann zusammen. Garantiert! Da geht der Erich. Alter, ich bin schon bald länger zu Bär als im. Walliser, das Thema Ravioli ist noch nicht fertig. Lieber Walliser, das Thema Ravioli besprechen wir noch mit dem Präsident Erich. Die Ravioli holt sich der Erich persönlich bei dir. Denn wenn man am Erich ein Versprechen gibt, dann soll das auch gehalten werden, Walliser. Und der Präsident, der Future Präsident mit der Top 10 da, Backhand of Justice, kommt vorbei. Dann wird die Dose Ravioli geöffnet, in die Pfanne gehauen, brutzelt, am Top 10 Erich serviert. Bei dir wahrscheinlich mit Edelhefe, hä? Ich kenne mich aus. Und dann diskutieren wir da ein paar Sachen aus und geniessen die Ravioli. Mit was? Natürlich mit Top 10 Migros Eistee. Und nichts anderes. So. Ja, sorry, ich verhänge es immer mit diesen Ravioli. Jawohl, Walliser. #RavioliforPresident. Jawohl. Erich, das machen wir. Jawohl. Mit Bier. The Working Class. Na, was? Wie, was? Alles ist besser mit Bier. Nein! Alles ist besser mit. Holy, wo habe ich meine Top 10 Tassen? Wo habe ich meine Top 10 Tassen? Ich glaube, die habe ich in der Kantine stehen lassen vorher. Wo ich im Top 10 Studio wieder umeinander gelaufen bin und mit den Mitarbeitern geredet habe, um zu schauen, dass alles fix läuft heute Abend. Walliser, ich melde mich garantiert per Twitter, versprochen. Perfekt, Walliser. Nur so und nicht anders. Ah, das ist doch herrlich. Freya, alles ist besser mit Original Migros Bier. Ach, alles Alkis. Alles Alkis da draussen. Unglaublich. Kann man denn nicht einmal zusammenhocken, ohne sich dir wegzusaufen? Mit dem Antlitz vom Top 10 Erich geniessen, lange der denn nicht? Muss man sich noch beschwipsen? Der Top 10 Erich gibt euch ja den gratis Migros Eistee. Kanisterweise. Kanisterweise kommt er zu euch herzulaufen. Joggt in seinem Adidas Traineranzug mit dem Migros Eistee Kanister. Persönlich. Zu euch heim. Freya, also ich brauche fürs Bier nicht so. Ich brauche das Bier nicht andere. Was? Also ich brauche fürs Bier nicht noch andere Menschen. Also. Verstehe ich. Da verstehe ich. Oh, der Luke ist down. Der Luke ist down. Wird das ein Chicken Dinner? Die Jungs haben die letzte. Nein, es ist nicht die letzte Chance. Noch rennt noch mal eine Chance. Ah, sehr nice, Miso. Der Miso hat ihn geholt. Ah, 1A. 1A. Ba, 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 ba. Und weg ist er gewesen. Top 10, ich muss nachher wahrscheinlich noch mit dem Hund laufen. So, the Working Class. Nein, du verstehst das falsch. Ist nicht ein Betrinken mit Bier, es ist ein Geniessen vom edelsten Tropfen, was es gibt auf der Welt. Und der Eistee ist auch super. The Working Class, das ist hart an der Grenze. Hart an der Grenze. Der Walliser, kennst du das geile YouTube-Video, dann wo sich der Erich und der Walliser mit dem Ravioli und Bier vollstopfen? Das kommt dann, da muss man noch eine Idee überlegen, wie man das schön macht. Da muss man noch eine Idee überlegen. Auf jeden Fall sind die Jungs, 16 sind noch am Leben. Der Vasili ist schon down. Es wird heiß. Es wird heiß. Holen Sie sich das Chicken Dinner. Holen Sie sich den Hoodie. Es wird spannend. Sie sind unter Beschuss. Es sieht nicht sehr gut aus für sie. Es sieht nicht sehr gut aus. Sie laufen. Sie probieren, das Ding noch zu holen. Es wird visiert, es wird gezoomt, es wird gesucht. Gegner werden richtig strategisch gesucht. Obwohl sie von jeder Seite 15 Mal beschossen. Dort läuft einer. Jawohl. Gib ihm. Gib ihm. Ah, verzogen! Er schaut gut gehabt, aber trotzdem nicht verzogen. Nein, er ist down! Der Miso ist down! Rechts immer noch am Campen. 109. Ah. Nein, Mann. Jungs! Jungs! Aber hast du gesehen? Ey. Der hat gegen uns gespielt. Also, Der es ist ziemlich gut gewesen, aber nicht so gut, wie wenn der Top 10 Erich dabei ist. Ja, Das ist so. Ich meine, dann wäre der Drop garantiert nicht auf dem Dach gelandet. Ganz sicher nicht. Dann hätte Erich einen Top 10 Backhand gegen das Gebäude geschmettert. Und das Ding wäre aber hurtig runtergekommen. Hurtig. So, jetzt müssen wir da schauen. Also, es ist die letzte Runde für euch, Jungs. Die letzte Runde heisst die letzte Chance für euch, zum Top 10 Hoodie zu holen. Jawohl. Parat machen, die Laseraugen richten, das Pfeifeli kontrollieren und bi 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 biu. Bi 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 Immer bi auf bi links biu. legen, Jungs. Ich wette, Luke, du hast Ra! rechts gehabt, darum haben wir verloren. Alles deine Schuld, echt. Finde ich Ich habe daneben. rumgewickelt. Ja, nein, links legen. Schau, glaub mir, das ist der Nummer 1 Grund, warum man ablust, wenn das Pfeifeli nicht auf links gerichtet ist. Der Nummer 1 Es ist zu lang. Grund. Da gibt's kein Zlang. Durchs linke Hosenbein unten raus. Ganz einfach. Erich macht es wieder Überzeit, hä? Ja, du, ich geb euch die Chance, weißt du? So ein Geber ist der Top 10 Erich. So ein Geber. Und der Erich ist kein Handicapper, helft uns jetzt. Jawohl. Okay. Jawohl, Mit der richtigen jetzt wird Einstellung. ganz klar auf Taktik-Mode umgestellt. Taktik-Mode. Taktik. Taktik-Mode. Taktik-Mode. So, und das heißt, wir gehen da her. Mit dem Top 10 Erich kommt man noch in Touchdowns! Weil dort sind die Gratis-Kills, die wir uns abholen. Ach, in der Hoffnung, dass der Drop der wieder runterkommt. Ja. Einfach konzentrieren jetzt. Top 10 Erich ist mal ein bisschen ruhiger. Und nur so kann er die Top 10 Backhands verteilen. Freya, danke vielmals, bist du da gewesen. Mach's Was gut. meinst du? Top 10 Dreams, Top 10 Nacht, Top 10 Schlaf. Überhaupt Top 10 Leben. Aha, Mach's ja, gut. sicher. Ist ja nicht, morgen haben wir wieder eine Chance. So, Jungs, also. Luke ist Swiss Master, bye bye, Erich for President Swiss Master. Danke, bist du da gewesen. Jungs! Du weißt, Top 10 durchziehen, auflegen, durchziehen, da! Mach's gut, schön bist du da gewesen. Einfach so! Also, Jungs. 3, 2, 1. Top 10! Jetzt muss es. Jetzt müssen wir es holen. Jetzt müssen wir es holen. Schau, der JDG sagt schon. So, dann hol das Gückeli. Jawohl. Das wird jetzt geholt. Langsam habe ich wirklich wieder Hunger. Der hat Also, dann muss es kommen. Dann machen wir schnell. Grill anschmeißen und das Bulle holen. Dazu. So, haben wir Kundschaft? Immer. Ja, aber nur beim Bootcamp. Bei uns haben wir keine. Sind wir Sehr safe. gut. Sind wir Drei safe. Squad. Also, Ärmel aufkrempeln muss ich da. So. So. Ich bin schon mal auf dem Dach gelandet für den Drop, hä? Sehr gut, sehr gut. Wartest du dort oben? Er kommt, er kommt. Wieder in die Hände gespuckt. So, jetzt haben wir auch QBZ vom Anfang. Walliser, der kommt in die Röhre. Ganz. Schon zwei Helme. Der schiebe ich persönlich in die Röhre. Aber zuerst, zuerst will ich die Ravioli. Walliser, zuerst will ich die Ravioli. Ja, brauche ich jetzt noch einen. Die Kohle ist heiß, Ah, da hat's auch marinieren zwei. und. Ja, ist gut. Jawohl! Working Class schickt der Bob Ross. Ah, die Legende. Erledigt. Wo der Top 10 Erich noch Migros mit dem Bob Ross getrunken hat. Das sind noch Zeiten gewesen, wo sich der Erich gern zurückerinnert. Wo ist denn der scheiß Rucksack, wenn man mal sucht? Da und zwei, bei mir einer, zwei Stück, zwei, zwei. Bedien dich. So, ja, also waffentechnisch bin ich noch nicht so gut dran. M16 ist dort noch gelegen, das ist habe ich nicht mehr gesehen. Wo? In der orangen Halle. Okay, da gehe ich jetzt gerade her. Zuerst mal da rauf. Abchecken das Zeug. Nicht Also, Walliser. Ich nehme dich beim Wort. Habe Ich nehme dich beim Dankeschön. Wort. Ja, jetzt habe ich natürlich keinen Schiss. Ein Red Dot hat's da hinten noch. Jawohl, Bob Ross ist Leben und nichts anderes. Du sagst es. Tschüss, Ah, Red da hat's Dot. einen Dreier-Rucksack. Ja. Ein Red Dot. Ihr solltet Ein fast, Red Dot. Hätte jetzt fast genommen. Ist die da orange Halle links irgendwo im Ecke? So. JD Geek. Geht aus der 5 Kilo Dose. Oberhausen, nicht 250 Gramm. Jawohl, Oben die liegt gross. zwei Zweierwäsche, Die gross. orange. Ja. Gehen wir rüber. Moment, ich muss schnell Du musst nachladen. stürmen, stürmen. Warte. Ich hätte immer noch keinen Helm. Nein, Der muss einer wo sind bringen. die Helm? Der Okay, Meer, nur da hat's noch ja. einen Einer-Helm. Warte schon. Da ist einer. Ich Top habe einen. 10 Ich habe Helm, einen. Erich, komm. Einer. Der ist für dich. Ich weiß es. Wir haben einen Helm, wir haben einen Helm. So, also gehen wir rein, komm. Scheiß drauf. Oh, er hat einen, er hat einen zwei. Irgendwo. Ah ja. Hört- Ah Mann, ich habe mich wieder stumm gestellt, sorry. So, nur noch Zahlen durchgehen. Beste Calls bringen jetzt. Die besten Calls durchgehen jetzt. Gell, Luke? Luke, Zahlen durchgehen. Player Home, Player Home. Nein, da haben wir alle, danke. Das ist gut bei uns. Aber Zahlen durchgehen. Gut. Red Dot, wird da jemand? Ja, nimm's mit, ich brauch's. Ah, der Weil Luke hat's geklaut. ich noch, Du musst was? zusammenschiessen. Kannst du mir abholen? Ein Oben auf Schlawiner. dem Dach beim Roten. Du. Ah, da sehe ich dort den Victor. Achtung, ich lauf schnell durch. Er hat Kubio. Nein! Mann ausgenockt. Nein, ist auf dem Dach genockt. Gut, du reinstürmen. Komm, So, wer hat's Oh, Red unten Dot? rechts, unten rechts. gut. Unten rechts. Der Luke hat den Also, Red Dot. Okay. Ja, grad drinnen. Ich schau dort auf dem Fenster. Nein, ist checken nur. Wenn sie gerade ist denn da gewesen. Gut, ich komm rein. Jetzt gehen wir, Jungs. Spritze am Gehen da. Ich gehe oben rein. Ich bin schon da oben drin. Oh. Nein, Okay, wo sind's, wo sind's, wo sind's? Ah, nein! Wo sind's, wo sind's? Der Heck, der Heck. Wie geht das? Wie geht das? Ich Wie hab auch schon ganzes Magazin fucking gegeben. geht das? Wo ist der? Komm, gang rein, dann gibt's genau mal eine Runde. Ah, Im Räumchen. Ja, Das da, er ist runtergekommen, verfolgen. das verstehst du echt nicht. Was hat er für einen Gang gehabt? Er ist wieder hoch. Nein, er ist schon wieder hochgerannt. Der nicht zu. Was? Ist wieder gut. Er ist wieder hochgerannt. bei Da mir? hinten rechts, dann steckt Ah, er auf. Genau. unter diesen Umständen könnte man es auch im Stream essen, es sind ja keine Spaghetti. Ja, das stimmt, das stimmt. JD Geek, das stimmt sogar. Amigo. JD Geek, easy 5 Jetzt Kilo, ist er wie es wieder Berserker meine. Ah, herrlich. Einfach herrlich. Vorne, den anderen. Du bist einfach ein Ah, Ravioli-Streamer. aber der ist Hey. nicht sauber. Oh, So, Jungs, geht wieder rein, das war nicht gewesen. Das ist Cheaten. Cheaten. Wir schieben es einfach mal auf Cheaten. Irgendeine Ausrede müssen wir ja haben. So. das ist noch kein Stampel. Enkeli. Das Wunder. Go, Erich! Jawohl! Ja, doch. Ja, du auch, oder? Easy! Was? Stampel? Ja. Ravioli-Stream. Ja, Yogi Pizza. Es gibt es ein neues T-Shirt? Gibt es ein neues T-Shirt beim Top 10 Erich? Ein Titel, der sich lohnen würde. Toll über unser Top 10 Aim für morgen leisten. Top 10 ey. Ah, ich wichse es. Jungs. Drei. Ablecken. WB. Durchziehen. Das müssen wir noch ein bisschen besser, das müssen wir noch ein bisschen besser lernen. Das müssen wir einfach noch ein bisschen intensivieren. Wir müssen einfach mehr. Welchem Teil von der Schweiz kommst du? Einfach mehr. Da, da, da! Sicher aus dem Aargau. Da, da, da! Bi, bi, bi! Und die Gegner, die da stehen, da steht genau einer. Da. Da machen wir einfach Auf dem Mattenhorn oben. Bah! Zeit, lass ich und weg ist er. Gell? Also, wo, ciao. Also von wo ich bin aus der Schweiz. Ist doch ganz einfach. Er hat gesagt, wenn ich vom Matterhorn komme, von wo komme ich denn? Ja, eben, haben wir ihm auch gesagt, vom Matterhorn oben, oder? Ja, Ist ganz eben, klar. da, ich meine, 6.000 Mal. 6.000 Mal, ihr müsst nur mal hören. Ihr müsst nur mal hören. Felix, Top 10. Danke dir. Schön bist du da. Schön schaust du zu. Schön bist du Ja, am das ist Feiern. gut da oben, das ist gut da oben. So, Jungs. Es gibt wieder 3, 2, 1, 3, 2, 1. Top 10! Schneller Anflug. Das holen wir schon. Umso früher, umso besser. Du musst den Schwung mitnehmen, Vasili, weißt du? Ja. Jawohl, das ist so. Das ist so. Also, Taktik-Mode immer noch. Taktik-Mode! Die gehen runter. Taktik. Zu der Halle. Das ist gut. Ja. Jawohl. Zwei. Dann gib Jawohl. ihnen Backhand. Wo ist das Problem? Verstehe ich jetzt auch nicht gerade. Oh, Also, er ist- einer ist genau. Ja, er ist drinnen gelandet, er ist drinnen gelandet. Ich sehe schon Waffen. Ja, genau. Die habe ich zwar nicht Nee, wählen, die Waffe habe ich nicht wählen. Oh, M24. Ja. Niemand ist. Ja, kannst sie nachher haben. Zuerst müssen wir mal die Jungs da holen. Ja! Jawohl, drei, komm, da holen wir! Genau. Wo ist der Mitzo? Wow, der sehe ich. Der Luke holt Weg mich. da. Nein! Oh, bitte. Das Game! Achtung, Luke, ankommt. Das ist so zum Kotzen, das Game. Kann man das so erklären? Wirklich, das Game ist so ein Rotz! Kann man diesen Blue Hole Leuten allen mal. Bah! Da! Ein Backhand geben. Geht er pusht oder was ist das? Svetlana, Top 10. Jawohl, schön bist du da, Svetlana. Schön Zwei bist du gegen da. Zwei. Weiß ich grad nicht. Einer kommt bei mir. Das war eine kurze Runde gewesen und auch am Top 10 Erich seine letzte Runde, glaube ich. So wie es sich anhört. Und jeder, der neu dazukommt, muss eine Regel lernen. Beim Top 10 Erich heisst es nur eins. Nämlich Top Oh, ich hab gar keinen Schiss. 10! Hat zwei, hat keine Munition mehr, Eli! Dort hinten ist der letzte. Wo ist er? Beim der Luke, wo der Luke tot ist. Ja, Mann. Hast Down, du? down. Ja. Los, gehen rein, komm, dann machen wir nochmal eine schnelle. Okay, komm rein. Hast du Ja. So, Zieh auf, zieh. Nein, vergiss komm, umstellen. Eben, zieh. Hast Wo du ist sie? Hä, wo ist sie? Das ist Granatenphysik in dem Game sind immer noch. Nein. Was habe ich gesagt? Ja, die heißen Blue Hole, hast du es nicht gewusst? Easy, Jedi Geek. Was nicht auch noch Ja, eh ein fast kein Leben. Heuschrecken essen offen bei mir. Oh, Heuschrecken essen. Der Walliser als Veganer Heuschrecken essen. Das geht nicht. Das geht nicht. Der Puma Pro! Was heißt beim Top 10 Erich Puma Pro? Was heißt? Ich weiß nicht, scheisse. Der Erich kommt langsam wieder Hunger rüber. Der Erich kommt langsam Hunger rüber. Ganz ehrlich. Am Ganz besten aufs Dach. ehrlich. Geh unter dir links. Unter mir links. So. Er muss. Ich glaube, du hast mich eingehört. Er muss wirklich. Oh, Walliser, da ist schon ein Eintrag. Felix, Nein, schon was? Nein, er hat keine. Eine gibt's noch. Jawohl, eine machen wir noch. Top 10 Backhands in der letzten Runde. Jawohl, Felix. Anziehen. Scheiß drauf, Mann. Was machen wir? Da! Lisa, freut mich. Schon. Yes. Freut mich. Es freut den Top 10 Erich, die Bekanntschaft machen mit der Lisa. Lisa, du wirst aber lieber auf Twitch kommen als auf Mixer. Also Jungs, raus und grad wieder drin. Grad wieder drin. Sofort! Svetlana, jawohl, gib ihm nochmal. Ah, letzte Runde. Letzte Runde, es zählt, es gilt. Die Top 10 Backhand kann nur noch da einmal durchgezogen werden gegen den Schluss. Nachher muss der Top 10 echt essen, weil er hat echt Hunger. Wie auch Hunger, Hat- so ein Hühnchen. Echt Hunger. Ja, das heisst etwas. Das heisst etwas. Ich muss mich einfach mehr zurücklehnen, ich muss mehr in meine Gamer-Position kommen. Svetlana, wie geht's? Wie läuft's? Was machst du? Hä? Top 10 Erik fragt mal ein bisschen mehr seine Top 10 Community. Und sich wieder aufwärmen. Lisa, cool. Okay. Ah, Nicht? du Nein. solltest mal noch ein paar Freitagsligen machen, wirst vielleicht auch noch was drin. Ja, jawohl. Die Liegestütze machen wir erst dann zum Schluss wieder. Aber nur 5 Stück, ich will eure Zahnstocherarme nicht überbelasten. Verstehst du? Ich möchte euch auch, Locker 10. ich möchte euch auch einmal ein Erfolgserlebnis gönnen, weißt du? Und ich hoffe da lange 5. Aber wir können auch 10 machen. Okay, also machen wir 10. Dann machen wir nachher 10. Nach der Runde 10 schöne Liegestütze. Brust muss den Boden berühren. Arme müssen oben ausgestreckt sein. Das sind Liegestütze. Nicht die halbpatzigen 3 cm Bewegungen, die gewisse Leute machen. Chillen, fertig PUBG für heute. Xbox ist Katastrophe. Oh, Svetlana, wie Zeit für den PC. Wie Zeit für den PC. Und dann kommst du mit Top 10 Erich! Top 10 Placements geholt. Oh, die Lisa, das ist mein Bruder sein Account. Okay. Luke, alles klar. Also Jungs. Logo! Also Jungs. 3, Jungs. 2, Jungs. 1! Taktik Mode! Taktik Mode! Taktik Mode! Taktik Mode! Quack, quack! Los, los, los! Lisa, dann wird es Zeit für einen eigenen. Auf Twitch anmelden, Account machen oder Mixer oder YouTube oder Facebook, was auch immer. Und dann am Top 10 Erich. Nein, du musst nicht folgen. Top 10 Erich ist kein Schnorri und jammert um die Follows. Sondern der Top 10 Erich freut sich ab jeder Interaktion, auch wenn man ihm nicht followt. Sind wir free? Ja. Wir sind free. Ja. Das steht. Hä? Luca aussperren. Ich wollte nicht spielen, oder? Hä? Jeder für sich. Was? UMP noch bei mir. Vektor, glaub. Ja, die Vektor. Oh, wie kommt man da rauf? Wie kommt man da rauf? Aha. So, nehmen wir das noch mit. Lisa, mach's gut. Bye. Bye. In meiner Hand. Oder sonst? So, wo ist die Vektor gewesen? UMP, fuck, nein, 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 das ist Mann. So, also bei mir hat Xbox einfach damals Ja, bei noch 63 Munition gesehen. verspielt, beim Yellow Eye of Death. Schade, wäre eigentlich ein ganz gut. Es Wäre gibt eigentlich, keine der Gegner jetzt. im wäre eigentlich, Munition. jawohl, das ist so, weil ich so, das ist so, sie haben's allgemein ein bisschen verspielt. Ist gut. Allgemein. So. Gehen wir rein, über. Moment, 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 ja, ich bin noch nicht ausgerüstet, ich bin noch nicht ausgerüstet. Eine drin, Oh Gott. Unten. Oben. Ja, nu gehen wir, scheiß drauf. Tschüss für dich. Ja, ein bisschen wenig, ja, nur 30. Komm, gehen wir, scheiß drauf, jawohl, du sagst es. 3! Der Working Class, du nicht zu wild, du weißt, Top 10 Liegestütze machen, dann gibt es eine Top 10 Nacht, über Top 10 Frauen oder Freundin drüber und dann gibt es ein Top 10 Leben! Danke fürs Zuschauen, mach's gut, danke für den Host und so. Top 10 Dudes, eindeutig. Nice. Auf jeden Fall. Da unten ist gerade einer backhanded worden. Wo, Das wo? war so richtig. Ja, ihn schon weggenatzt, der ist Boah, du bist finito. Einer brutal. 185. 185. Ja. Näher oder weit weg? Also gut. Muss da ein bisschen mehr, hä? Hey, komm, wir müssen uns zurück. Jawohl, Miso, wir sind hinter dir. Ist er ja mit weiter. Endlich. Nur noch drei. Scheiße, was mache ich da? Sind die Gegner? Zeigen euch. Ah, Team 215 kämpft gegeneinander. Wo ist das andere Team von denen? Eins ist Ah, im das bist Gebäude, du das andere bei 215 hinterm Gebäude. 2,15? Okay. Ja. Ich sehe eben nicht, ich habe kein Visier, ich sehe keinen Scheiß. Ja, ich hab nicht. Ja, nur Komm, gehen wir rein. Einfach drauf zugüchseln. Okay. Chef sagen, ich mag. Oder warte, gehen wir zuerst in das Gebäude. Ja, ist gut. Ja, rechts von dir sind's nachher. Die sind immer noch gegeneinander am Fighten. Das ist sehr gut, das Und ist die sehr nehmen gut. wir. Einfach rein. Perfekt, da ist schon einer gestorben. Von der Seite. Hat er was gehabt? Ein Helm. Wow, was ist das gewesen? Komm, warte, komm zu mir! Nein! Nein! Unten ihn links. Ja. Einer ist rechts ausgenockt von denen. Ah! Rechts an der Wand! Komm schon! Komm, Luke, von der Seite. Jawohl, gib ihm! Da, da. Nice. Down. Sehr nice, sehr nice. Komm mal den. Oh, nochmal ein hinterm Haus. Raumclub! Ja, auf der Da! Danke für den Follow. Das ist Top 10 Dudes. Top 10 Ah, dort. Dudes. Ja, genau. Oh, da ist immer das Kornvisier auf dieser Waffe. Danke. Heile mich schnell. Ohne Visier kannst du einfach nichts machen. Habe ich das Gefühl. Ohne Ein Visier. ausgenockt. Oh, nice. 235 ist er. Nice, Nochmal nice. ein im Haus. Und push, Ah, nein. push mir das hier. Sind Mate, ich glaube auch dort drin. Ja, sind Mate auch dort unten hin. Ja, bin ich. Der brennt, der Motherfucker. Oh, weit mit ausgenockt. Oh, da schießt ein. Von hinten, von hinten, von hinten. So. Ausgehackt hast du gesagt. Ja, einer ausgenockt, aber sein Kollege ist noch am Leben gewesen. Sind beide wieder dabei. Sie laufen da gerade raus vor euch. Richtung Westen, ja. Oh, offen. Komm, Luke, der brennt. Hast du gesehen? So. Nein, der Stoss. Ah, da gesehen. Ja. Einen nach rechts von dem sein. Oh, nice. Alter, ist das jetzt kein Hit gewesen, oder was? Eigentlich schon. Voll Achtung, hinter dir schießt. Da schießen ja von überall. Holy shit, holy shit. Nein, er kommt, er kommt, er kommt. Oh, einer pusht, einer pusht. Uff. Einer ist Ah, kaputt der nächste vom Snipen. Erich zieht so eine Brille. Komm jetzt. Der erste bringt mich gerade um, musst nur schauen. Achtung, links auf dem Dach, hast du ihn gesehen? Nein. Draussen. Das ist einer bei mir. Ja, ich hab's ja gesagt, der erste, der kommt, bist grad weg. Bist grad weg beim ersten, der Der kommt. hat noch 5 HP. Ah, gut Game. Ah, das Game ist ein Rotz. Ich kann's nicht anders sagen. Aber morgen wieder, oder? Ja, morgen leider. Nein. Musch. Ah. So, Jungs, danke vielmals fürs Mitzocken. Hey. Top 10 Dudes, ganz klar, ihr wisst, wie es läuft, ihr wisst, wie man Stimmung macht, ihr wisst, wie man Top 10 Gameplay darstellt. Sauber. Drum, sagt Top 10 Erich nochmal danke fürs Mitzocken, Jungs. Und ja, eventuell sieht man sich morgen in dem Fall. Hä? Hey, ja. Top 10 Erich. Jawohl, also Jungs, danke euch, Top macht's 10. gut. Top 10 Nacht, Schön. Top 10 6, wenn ihr eine Frau habt oder Freundin. Gebt euch. Schnell drüber. Ciao zusammen, macht's gut, schönen. Schön, Ciao. ciao. So, Top 10 Erich will sich noch verabschieden. Der Walliser schreibt noch, so Erich. Der Walliser schreibt noch, so Erich, ich bin weg. Hab dir Sorge und gibst einen Grüß. Viel Liebe für dich. Ah, Walliser, danke vielmals. Danke vielmals. Facebook haben wir noch. Felix, nein, das ist jetzt die zweitletzte. Felix, das ist fertig. Top 10 Erich. Ich möchte mich bei allen bedanken, die zugeschaut haben. Jeder, der einen Kommentar da lassen hat, denn ihr wisst, im Top 10 Erich zählt nur eins. Mit euch interagieren, nichts anderes. Und jeder, der seine Stimme im Top 10 Erich gibt, der weiß, dass das im Top 10 Erich hilft, näher an die Präsidentschaft zu kommen. Ganz klar. Und sagt der Top 10 Erich nochmal danke vielmals. Pennt alle gut, tönt nicht mehr zu wild und nie vergessen.